Hallo! Ich weiß noch net, ob's funktioniert, aber wenn's funktioniert, erst einmal habe die Ehre an alle. Da kommen schon wieder, seitdem ich jetzt das Video off hab, schäbert's nur Abos rein. Ich weiß net, ob die von jetzt sind oder ob die in der Vergangenheit, ich kenn mich net aus. Das wird wahrscheinlich jetzt die ganze Zeit so dahingehen. Ich glaub, das sparen wir das? Sparen wir net? Erst einmal habe die Ehre an Herrn Winkelhofer, an Herrn Eisenburger und wer war vorher noch da? Der Apophis war noch da. Der Herr Scheidel, merci für das Abo. Jetzt muss ich erst einmal schauen. Das, was wir immer tun, als erstes, wenn wir erst einmal schauen, ob's funktioniert. Warum sehe ich meinen eigenen Livestream nicht in meinem Kanal? Ich versteh's nicht. Der Olli schreibt: Grüß aus Landshut. Grüß nach Landshut, sag ich. Der FX Premium, da geht's schon wieder zu im Affenstall. Kann ich schon wieder nix lesen. Herr Korbinian Eisenburger, das ist zu viel des Lobs. Ah, wo bleibt er denn? Da bin ich. Ich hoff, das funktioniert. Männer, das ist jetzt einmal das Erste. Den da muss ich jetzt halt halbscharig runter tun, weil sonst schrei ich so viel und das sind jetzt schon 41 Leut. Ihr macht's mich fertig. Mister Wenzel, grüß Gott, liebe Pichelmoor, der Juri Teller, an den erinnere ich mich noch. Da muss ich nämlich automatisch immer, Alter. Also aus Landshut, der Landshut sagt mir natürlich schon was, der Landhut sagt mir nix. Der Herr Kovac, servus, ja, so viele schöne Gesichter, grüß dich. Der Captain Smooth, mit dir hab ich letztes Mal gespielt, das weiß ja ich noch. Grüß Gott aus der Rettungswache der Weitler. Was? Ihr sitzt in der Rettungswache, ernsthaft? Aus Neumarkt habe die Ehre, Mister Nix. Hat ich nie, ich kann, das ist schon wieder zu krass einfach. Das ist einfach schon wieder zu krass. Aber offensichtlich läuft der Stream. Was mich ein bissel irritiert ist, ich seh ihn in meinem eigenen Kanal nicht. Und irgendwie, weißt, diese Mechanik, die mag verstehen, wer mag, ich versteh es nicht. Ich glaub, dass es mir wurscht ist. So, jetzt müssen wir da mal schnell luren. Aber Tastatur so weit unter den Tisch geschoben. Ja, wird schon angezeigt. Gut, passt schon. Alter, jetzt, wenn ich am Freitag prägel nebst Arbeit, wie fangst du zum Streamen an? Habe die Ehre, Mister Höppler. Ja, dann hör einmal auf mit der Scheißarbeiterei. Das hab ich dir schon vor einem Jahr gesagt. Kennst du Ruhstorf? Alter, ich war mit 14 schon in Ruhstorf, da hat sie's noch mit dem Holzschwert um einen Christbaum rundum. Da hab ich schon Gasmassen in der Ruhstorf gesoffen. So, ich kann überhaupt nicht mitlesen, Alter. Die klassischen Fragen, was ist mein Lieblingsbier? Gustl und Dings, weißt das eh. Der Gustl und ein Wittmann. Und ein Mosel Liesl ist auch ganz geil. Kathi hab ich entdeckt zwischendrin. Grüß dich Gott. Der Herr Brandl. Servus nach Oberbayern. Anzenkirchen, grüß euch alle aus Waldkraiburg. Puh. Felix Bergmann, habe die Ehre. Den Herrn Bergmann kenn ich auch noch. Wie geht's dir, Birger? Mir geht's, um ehrlich zu sein, blendend. Ja, so mittelmäßig blendend, weil mein Urlaub nämlich eigentlich fast vorbei ist. Ah, wie geht's euch, ist eigentlich die Frage. Kennst du Landsberg am Lech? Ja, war aber noch nicht dorten. Kann jetzt allerdings auch nicht hergehen und mit dem Finger auf Karten deuten und sagen, da ist's. Aber ich hab's schon mal gehört. Heut ist in Bruckmühl Volksfest. Wo ist Bruckmühl? Ich hab keine Ahnung. Der Rapunzelzwerg, servus. Graser LP, merci für die Abo. Magst du Österreich? Was ist denn das für eine Frage? Ihr seid dieselben Deppen wie mir. Hoppala, hat's mir Koppel rausgehauen. Ich bitte vielmals um Verzeihung. Aus Pfarrkirchen. Ja, ein Bike Junkie weiß ja ich. Den weiß ja ich. Ich weiß bloß wieder seinen richtigen Namen nicht, er sagt's mir jedes Mal. Aber ist ja wurscht. Kennst du Arget? Johanna Jaud? Na, kenn ich nicht. Servus aus dem Allgäu, mir geht's gut. Das freut mich, grüß ins Allgäu. Ja, klar. Der Herr Meier, servus Birger, alles klar. Na, freilich ist alles klar. Der Leberkäs, musst du nicht arbeiten? Du bist krank geschrieben. Sag's, wie's ist. Du musst doch arbeiten, du warst noch nie am Freitag da. Außer um 5 nach 6 dann, wenn du von der Arbeit heimkommst. Herr Leberkäs. Der Mann der ersten Stunde. Ich hab's gewusst, dass es wieder genauso laufen wird. Ich werd mich hersitzen und werd erst einmal eine Stunde lang habe die Ehre sagen. Töging am Inn. Töging kenn ich, war aber auch noch nicht dort. Rosenheim kenn ich selbstverständlich. Ja, der X-Zocker, genau. Stimmt, stimmt, stimmt. Hab schon richtig gelesen, hab schon richtig gelesen. Ich bin's, der 10-Zentner-Sepp. Ja, das weiß ich, das kommt jedes Mal irgendwie vom Herrn Rapunzelzwerg. Kennst du ein Punti Gamer Bier? Nein, Punti Gamer. Wenn das Gamer heißen tät, dann tät ich's wahrscheinlich kennen. In Rosenheim, eher bei Rosenheim. Wie meinst du das, Herr Patrick Nie? Weiß nicht. Niederbayern is first. How to Hoeneß, von gestern in die Kommentare. Ja, stimmt, stimmt, stimmt. Ja, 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 ja. Ich erinnere mich an dich, Mister No Name. Der Fabian Gemütrig, wie geht's? Blendend geht's. Ich hoffe, dir auch. Na, heut hab ich ab Mittag frei gehabt, muss aber später fort, um mich zum Alkoholisieren. Ja, das wird wahrscheinlich die meisten so gehen. Ich werd mich heut nicht alkoholisieren, dafür morgen. en Fleischbatzen grillen und dann 15 halbe eisaufen und dann war's das eh. Fude Multigaming, das hab ich net lesen können, das ist so, ja, Vollgas zu bei dir, freut mich. Ja, es geht wirklich anders zu seit einem guten Monat bei mir. Deswegen fang ich aber schon e Stund früher an zum Streamen, weil heit wird die ganze Sach übrigens so ausschauen. Heit haben tatsächlich zwei Kumpels, wenn net sogar drei, Nachmittag frei und dann werden wir nachher eine Runde PlayerUnknown's zocken. Nicht an LS17. Ich hab mir das einmal so angeschaut, ich bin mir noch nicht so ganz sicher, ob mir das länger wie, weiß das eh, ein paar Stunden belustigt. Ich glaub, dass eine Multiplayer-Session ganz lustig ist. Da haben ja letztes Mal nach dem Landwirtschaftssimulator 2017 haben ja furchtbar viele Leute geschrien. Goaßmass Freitag, was, Goaßmass, gestern ein Volksfest, Bürger, heit mach ich deine Ripperl. Da bin ich gespannt, Mister Fexer, da darfst mir liebend gern eine PN auf YouTube oder Facebook oder sonst was schicken mit einem Foto. Das interessiert mich wirklich. Und wenn du Fragen hast, immer her damit. Wie gesagt, bei einem guten Fleischi versteh ich keinen Spaß. Mein ich ernst. Ah, warst schon mal in Dingolfing? Alter, Dingolfing ist von mir 5 Minuten weg. Beim Schafkopf a 30 Euro gewonnen. Das sind, wenn's gut läuft, zwei Treigel Bier. Wenn's da Ettinger kaufst, ja. War Gaudi, nein. Was, Maxable, warum bist du so sympathisch? Was soll ich jetzt da drauf sagen? Weiß ich nicht. Ich sitz mir da einfach bloß her und labert irgendein Gacki-Würstel-Scheiß. Alter, der Chat eskaliert so krass, ich kann nimmer lesen, Leute. Ich kann nimmer auf alles antworten, ich streng mich echt an, aber es geht nicht. Josef Meyer, servus Bürgi, ich hoff, dir geht's gut. Das freut mich aber narrisch, wenn mich Leute fragen, ob's mir gut geht. Mir geht's natürlich gut, sonst tät ich mich nicht hersitzen. Ich hoffe, mir, euch geht's gut. Was es nämlich da abzieht im Großen und Ganzen, ist völliger Irrsinn. Ich komm überhaupt nimmer zurecht. Also wirklich keine verfickte Mark nimmer. Ich hab, glaub ich, heit hab ich mal, wir können uns da ja, vielleicht interessiert euch das ja auch, ja? Ich mein, ich befass mich da das erste Mal seit einem Monat damit. Und bevor die schlimmen Stimmen kämen, oh, der Birger, der verdient jetzt seit 5 Millionen Komma 6 Euro in der Minute, weil er ein Video auflädt. Ja, es ist Bullshit, das sind 24 Dollar. Das sind noch nicht einmal 20, noch nicht einmal 20 Euro. Das ist einmal das Erste. Aber was voll heftig ist, ich bin das erste Mal seit dem Bavarian 300 Video bei über 100.000 Aufrufe, meine Herren. Und das liegt einzig und allein an euch und an sonst niemanden. Und für das muss ich Merci sagen und nicht es. Und ich glaub, ja, ich hab vor, weiß ich nicht, vor drei oder vier Tagen hab ich auf Facebook irgendwo gepostet, so, ja, merci für 5000 Abos, bam, jetzt sind wir fast bei 5600. Und ich schalte den Stream ein und es hocken 80 Leute drin, der Chat eskaliert komplett und ich kann nimmer mitlesen, fast. Boy, hoi, machst du irgendwann noch was in Annex? Sicher mach ich das, aber momentan bin ich echt grad schwerstens am Struggeln, was How-to-Videos und YouTube und Streamen und der ganze Scheiß betrifft. Das ist echt fuck off. Es ist echt anstrengend, muss ich ganz ehrlich sagen. Das artet nach dem, beim wievielten Teil haben wir jetzt? Es gibt da schon achten, aber pst. Der kommt wahrscheinlich am Sonntag, aber pst. Vielleicht kommt er erst nächste Woche, schauen wir mal. Kathi Fledermaus, ich hab die schon gelesen, aber es ist sofort weg. Ich muss jetzt da mal ein bissel weiter nach rechts. Ich sitz nämlich da mitten im Chat drin. Jetzt pass mal Obacht. Ohne dass man, ich darf übrigens nicht so viel schreien, weil der Plötze schloft. Aufpassen, für die Leute, die nei sind. Erst einmal Servus an alle, die grad noch nei einerkommen sind. Für alle, die nei sind, wer zum Henker ist der Plötze? Achtung. Das ist der Plötze. Und man darf man nicht aufwecken. Also er ist nicht tot. Er schaut zwar aus, aber er ist nicht tot. Er feilt nichts. Er schaut aus, als hätte er einen Schlaganfall. So. Du hast heute in der Früh ein Kilo Wurstsalat gefressen. Jetzt blasen wir wie ein Rennpferd. Mister Kulzer, das ist eigentlich eine wichtige Information. Weil Wurstsalat ist was Bombengeils. Ach na, nein, das tun wir nicht. Wo ist das hergekommen? Wieso wird das da so angezeigt? Mister User 683624. Das ist echt saugeil. Mich freut's narrisch. Ich tät liegen, wenn ich sag, das freut mich nicht, aber es braucht's echt nicht. Ich mach auch so weiter. Grüß bitte mal den Wollner. Fabian Brandl, ich grüß den Wollner. Habe die Ehre. Birdlike, das ist einer von seine Kampftiger, die wo ganze Hosen von der Haustür bis aufs Feld zusammenfressen. Ja. Aber er schloft halt Gott sei Dank grad. Auf geht's der Goas nach. Was tust du denn mit der Goas? Hättst du was dagegen, wenn ich die in deinem Skateboard-Shop, was dagegen, wenn man die in deinem Skate-Shop besucht? Da hätt ich generell nichts dagegen. Das Problem is bloß, ich hab schon aa noch en Chef. Und wenn der das sieht, dass da Leit da sind, die mich halt im Prinzip von der Arbeit aufhalten. Jetzt hab ich im Skate-Shop an sich hab ich net viel zum tun. Aber was unseren Online-Shop betrifft, da schon. Dann krieg ich ernsthaften Ärger. Ich mein, das is schon mal ganz nett, aber deswegen bitte tät's mir den Gefallen, wer weiß, wo das is, der weiß aa, dass ich fast nie in dem Skate-Shop drin bin, sondern im Büro dahinter und da kemmt's es net eini. Das war ganz geil. Ganz ehrlich, wenn das weitere solche Ausmaße annimmt, dann können wir schon mal irgendwann, wie soll ich sagen, nennt man das Fantreffen? Kann man das als Fantreffen bezeichnen? Irgendwann auf einem Volksfest, irgendwann auf einer Kirre, auf einem was weiß ich wo. Oder wir machen unser eigenes Festl und scheißen wir auf den ganzen Scheiß, dass wir da ein Volksfest dazu brauchen. Und saufen wir einfach so im Biergarten drin. Weißt du, was ist? Der Zocker Pro hat heut Geburtstag. Dann kriegst du von mir selbstverständlich alles Gute zum Geburtstag. Und alle müssen mitsingen. Happy Birthday to you, Zocker Pro. Happy Birthday to you, Zocker Pro. Happy Birthday, lieber Zocker Bro. Das hört sich ein bissel an wie Zuckerbro. Das hat ein bissel einen komischen Touch, aber jetzt pass auf, ich muss mich jetzt da mal ein bissel so herdrehen, damit ich da mein Headset irgendwie anders aufsetzen kann, sodass ich's net aufhab, dass ich mich selber noch schmatzen hör. Der Monkey FX, Derebirger, findest du dein Fleischbatzen mit Cola oder Apfelsaft besser? Ich sag das ganz, ganz, ganz furchtbar ehrlich, ich hab zu dem Zeitpunkt, oder sagen wir's so, so zwei, drei Mal, bevor ich die Ripperl-Jahre mal gemacht hab, angefangen hab ich mit einem Apfelsaft. Dann hab ich irgendwann einmal keinen Apfelsaft gehabt oder vergessen einzukaufen. Kennst du das eh? Und dann hab ich einfach eine Cola eingeschüttet. Hab festgestellt, funktioniert genauso. Beziehungsweise das kann man mit Cherry Coke Rips, kann man das genauso machen. Ich sag dir ganz ehrlich, du schmeckst keinen Unterschied. Sag ich dir ganz ehrlich, wenn ich dir zwei verschiedene Arten von Ripperl hinleg, dann, wie soll ich sagen, und das eine ist mit Cola gemacht, das eine mit Apfelsaft und mit Bier hab ich's noch gar nicht gemacht. Ich trau der, wie soll ich sagen, ein Bier schaumt halt so extrem. Ich trau dem nicht. Danach geht der ganze Ofen oder Grill im schlimmsten Fall noch über. Mit dem Headset schaust du scheiße aus. Ich glaub, dass mir wurscht ist. Dann guten, wie geht's euch so in dem geilen Dach? Nein, Rexo, das ist eine schöne Nachricht. Sowas lässt man gern. Einen guten wünsche ich euch auch. Und mir geht's blendend. Aber so ein geiler Tag ist halt gar nicht. Also draußen schaut's, ist zumindest finster, als wär's 8 auf die Nacht. Weißt du, wo Pfarrkirchen ist? Ob ich weiß, wo Pfarrkirchen ist? Natürlich weiß ich, wo Pfarrkirchen ist. Das ist in der Nähe von Eckernförde und circa eine halbe Stunde weg von mir. Erzähl mir bitte die Geschichte von dem Igel mit die Salzstange. Warum soll ich denn? Ihr kennt die Geschichte mit dem Igel und mit die Salzstange. Kommst mit nächstes Jahr aufs Töginger Volksfest? Ich weiß gar nicht, wo das Töginger Volksfest ist. Oh Gott, Schlaganfall instant. So. Tim Jakobsen, grüß mich mal bitte. Grüß dich bitte. Hast du jetzt schon an Landi gekauft? Nein, hab ich noch nicht. Aber ich war so kurz davor. So kurz davor war ich. Ich bin mir nicht so hundertprozentig, ob das ein gut, ich weiß nicht, ob mich das bespaßen kann lang genug. Also in einer Multiplayer-Session so im Stream war's mit Sicherheit lustig. Da wenn noch ein paar Leute mitspielen, das wär cool. Sag einfach Kathi oder Kattel, nicht Flederleser. Was? Flederleserwichs. Flederlederwichs. Flederlederwichs. Wo liegt das für der Zungenbrecher? Hast was vom Rosenheimer Festival gehört? Nein, hab ich nicht. Jetzt langsam. Bevor Töging geht's erst mal aufs Mühldorfer. Kruzifix, ich muss auf so viel Volksfeste. Wie soll denn ich das überleben? Kann mir das jemand sagen? Babsi 007, Hirsch, ja. Du unterhältst dich quasi im Chat mit jemandem. Das krieg ich gar nicht mit. Ich kann's ja schon wieder gar nicht mehr lesen. Birger, kommst aufs Pichelsteinerfest in Regen? Birger, verzeih mal einen Witz. Ich kenn nur furchtbar böse Witze. Es ist vielleicht schlecht. Mach eine Abstimmung, wer alles mitspielen möcht. Ja, wer, was, wie mitspielen möcht? Das müssen wir später sowieso anders einfügen, weil wir wahrscheinlich keinen Platz nicht haben. Die ersten ein, zwei Spiele spielen wir wahrscheinlich erst einmal zu dritt. Sind zwei Kumpels da. Ich kündige das auch einmal so an, das ist der Flo, das ist der Max. Mit denen spiele ich in der Regel regelmäßig. Und da die halt da haben, ich wollte ja eigentlich, ich sag's ja ganz ehrlich, ich wollte ja ganz ehrlich, ich wollte ja eher einen Landwirtschaftssimulator spielen. Hey Birger, du bist ja, was, du bist wie eine geile Blonde. Gehst wohin und hast deine Leute, die das Bier zahlen. Beschwer dich nicht. Ihr glaubts awwer selber net, dass ich uff e Festl geh ohne Geld un lass ma dann von eich d'Mass herstellen. Awwer wirklich net, gell? So weit kummt's noch. Schöne Grüß aus Franken un ja, mir gheern zu Bayern, aa wenn's net alle so sehn. Ja. Ich weiß aa net. Ich weiß doch aa net. Ich muss en Witz verzählen. Was is fies? 10 Kinder in einer Mülltonne. Was is fieser? Ihr kennt's e Zeitl raten, dabei mach ich weiter. Awwer dann geht die Pointe verlorn. Verlorn. Höginger Kieber, das is das Beste, mein Lieber. Das is sogar in einem Reim verpackt, ja? So kann man's mir aa schmackhaft mache. Kummst du ins Volksfest nach Straubing? Ja, definitiv. Mindestens emol werd ich's dennerst schaffe. Servus aus Passau, Servus nach Passau, is aa gar net so weit weg. Schärding, freilich kenn ich Schärding. Was sagst du zum Duschen vorm Fortgeh? Duschen vorm Fortgeh. Ja, gheert eigentlich schon. Du musst ja immer mit einer spontanen Sexy Time rechnen beim Fortgeh. Immer. Wegen was anderem gehn ma ja net fort. Ja? Das legt sich übrigens aa e wenig, wenn du mal mit deiner Freundin länger wie 4 bis 5 Jahr zusammen bist. Dann legt sich die Fortgeherei. Dann bleibst du bloß noch auf deiner Terrasse hocken, gondelst dir da en halben Kasten Bier ein und gehst dann ins Bett und bist froh. In diesem Altersstadium bin ich leider Gottes schon angekommen. Das heißt, mich zieht nix mehr aus außer e Volksfest. Das Weinfest bei uns is noch ganz geil, auch wenn ich en Wein hass. Aber gut. Ja, du hast Fleder irgendwas gesagt und Flederlederwichs reimt sich und bla, ich bin halt krank und verreck und soll, was? Volksstaunzen geh und mi ins Dirndl einequetschen, so bin ich net auf der Höh. Das is natürlich scheiße. Bad Kötzting, freilich kenn ich Bad Kötzting. Hendrik Kahle, das ist zu viel des Lobes, vielen Dank. Kummst nach Dachau, da is das Bier saubillig. Genau, Babsi, zeig ihm, wer der Boppel is. Wer is der Boppel? Wer is der Boppel? Zeigt's mir, wer der Boppel is. Jetzt mag ich wissen, wer der Boppel is. Wie viel Massen möchtest du am Oktoberfest einzeigen? Ganz ehrlich, und dafür werden mich jetzt wahrscheinlich ein paar hassen. Das Oktoberfest ist das allerletzte Scheißdrecks-Volksfest, das ist kein Volksfest mehr. Das hat vergessen, was ein Volksfest ist. Diese Veranstaltung, diese, boah, leck, wie viel können ma noch aus die Touristen außerziehen pro Mass und, weißt, da fahr ich nimmer hin, nie wieder. Da war ich einmal in jüngeren Jahren, sagen wir mal so mit 15, 16 und nie fucking wieder. Da bin ich in der U-Bahn schon erdruckt, wie bloß, dass ich irgendwo am Arsch der Welt irgendeinen asozialen Scheißplatz krieg, der da kotzt und derbrunzt is. Null, Alter. Null. Die Leit, die bloß das Oktoberfest als Volksfest kennen, das is echt traurig. Ihr müsst jetzt echt einmal, holt euch irgendwo einen Kumpel, einen Bekannten, der am Land wohnt oder nur etwas ländlicher wohnt. Und geht's da einmal auf ein Volksfest. Das net so klar is, dass ins Bierzeig grad einmal 100 Leit eingängen, aber ich darf jetzt einmal sagen, so wie bei uns, ja? Wie bei uns, da gängen, ich weiß gar net, wie viele Leit das da ins Volksfestzelt eingängen. Aber das is, keine Ahnung, das is einfach einmal, das is halt einmal komplett was anderes. Das hat mit dem Oktoberfest nix zum tun. Und wenn du da bist, wirst du spätestens nach einer halben Stunde merken, ja, das Oktoberfest ist die letzte Drecksscheiße. So, genug geflucht für heut. Die Mass 12 Euro. Was kostet denn die Mass wirklich am Oktoberfest? Weiß das jemand? Ich befass mich da net damit. Ich schimpf nur über die Leit, die sich bei uns, also auf der ländlichen Seite, jedes Jahr wieder aufregen drüber, dass die Mass jetzt ein Zehnerl mehrer kost. Aber dann noch im Vollrausch nach der dritten Mass 1,50 Euro Trinkgeld geben. Da muss ich halt auch sagen, dann halt's ei Maul, was soll denn das? Warst du schon am Gäubodenvolksfest? Sicherlich war ich da, Mister Edgar. Stimmt, Anti-Hauptstadt, Vorwärts FCN. Ja, das unterstütze ich noch mehr wie die rot-blaue Affen. So. Kennst du Rohrstetten? Der Meinung zu, das ist komplett die Wahrheit. Das freut mich. Grüße aus Fünfseenland. Lukas G. Grüße nach Fünfseenland. Wo zum Henker ist das Fünfseenland? Dort ist immer noch, was, ist auch nimmer das, was mal war. Da war ich ehrlich gesagt auch schon lange nimmer. Da hat einmal meine Ex-Freundin irgendwann meinen Autoschlüssel verworfen, das weiß ich noch. Und dann war ich nie wieder dort. Kummst mit auf ein Volksfest, da haben sie das Jahr ein nagelneues Zelt. Meidorf, das ist doch gar nicht so weit weg, oder? Die besten Festl hast eh am Bauwagen unten, wo die Jäger Bullmass 10 Euro kostet und jeder Pumphackel voll ist. Das ist richtig. Warst du schon im Heimatland vom Fendt? Nein, ich weiß nicht einmal, was das Heimatland vom Fendt ist, muss ich ganz ehrlich sagen. Super Bayern, super Bayern, hey, hey. Aus is, aus is. Super Bayern, super Bayern, super hey, hey. Am liebsten tät ich mich jetzt gern selbst zitieren, was ich da gestern geschrieben hab. Aber ganz ehrlich, mir ist doch das wurscht. Mir ist doch das wurscht. Rotaxo, merci für dein Twitch-Follow. sag ich an derer Stell. Wie viel schauen denn überhaupt auf Twitch zu? Das sin aber relativ wenig. Ja, null. Null. Twitch interessiert keinen. Gillamoos, ja, Gillamoos kenn ich natürlich auch, da war ich auch schon. Grüß mich mal, dann grüß ich dich auch. Tim Jakobsen, ich hab dich schon gegrüßt. Und du hast mich nicht gegrüßt. Also grüß ich dich auch nimmer. Servus. Dodo isst Weißwürscht mit Barbecue-Sauce. Das ist wirklich eigentlich noch asozialer als mit Ketchup. Straubing is a schöne Stadt, oder? Ja, is tatsächlich. Also Altstadt, Innenstadt und so, das schon. Außen rundum, mei, Stadt wie jede andere. Was geht? Schöne Grüße aus Velburg. Heit is Volksfest. Road to Rage, das freut mich narrisch. Der Leberkäs, der Einzige, der auf Twitch zuschaut. Markt Obernhof im Allgäu ist das Heimatland vom Fendt. Das weiß ja ich nicht. Woher soll denn ich das wissen? Ich bin ein Computerdepp. Ich kann wahrscheinlich nicht einmal Bulldog fahren. Männer, ich bin noch nie in meinem Leben Bulldog gefahren. Macht mich das jetzt wahrscheinlich zu einem schlechteren Menschen? Jetzt hasst's mich wahrscheinlich gleich wieder alle. Ich bin noch nie Bulldog gefahren. Ich mag so gern mal Bulldog fahren. Bulldog fahren, glaub ich, ist das Geilste. Birger, warum sollte das kein Henkelprob sein? Was? Schmidtbub, was meinst du damit? Wie meinst du, kein Henkelprob sein? Was soll kein Henkelprob sein? Sandra Lang, dere. Der Königsbauer hat den besten Leberkäs. Kann ich so nicht sagen. Leberkäs, das auf Twitch interessiert eh keinen Schwanz nicht. Lass das einfach bleiben. Bierpreis Oktoberfest 2017, 10,90 Euro Liter brutto. Alter, du bist noch nie Bulldog gefahren. Ja, genau, bin ich noch nie. Bin ich noch nie. Wo denn auch? Wir haben eine Bergstadt. Da wennst mit dem Bulldog, ich hab einmal einen Bulldog vor mir umfallen sehen, der hätt mich fast erschlagen. Bulldog fahren ist das Geilste. Bulldog fahren ist geil. Ja, deswegen möcht ich ja gern. Kannst du mal wieder eine Bayern-Synchro machen? Ich find die nämlich saugeil. Ja, wenn die Zeit gekommen ist, Mister Erpfeldrescher. Eins, zwei, drei. Aus dem Norden komme ich her, hier schmeckt das Bier am besten. Oh, oh. Du traust dich. Du traust dich. Fudai, merci für dein Twitch-Follow, sag ich da. Im Tölzer Eisstadion gibt es einen geilen Leberkäs. Das kann ich nicht beurteilen, war ich noch nicht. Findest du das Gustl auch am besten? Ja, also ich trink's am meisten, find's am besten. Ich find aber nebenbei, ja gut, ob's ein Wittmann außerhalb von unserem Landkreis gibt, das weiß ich nicht. Ich weiß nicht, wie lang der Wittmann reicht, aber der Wittmann ist ganz geil. Da gibt's ja mittlerweile so kleine Babyflascherl, die sind ganz cute, die sind ganz lustig. Das ist zwar halbe die halbe, aber was ganz geil ist, Herr Kulzer, das haben Sie gut erkannt. Machine fucking Head, das trifft's auf den Punkt. Kauf dir einen Bulldog. Ja, mit Hosenknöpf. Herr Prager, wie stellen Sie sich denn das vor? Saufst du ein Gasmaß, nicht mehr. Hirschi Hirsch. Ich find das alles ein bissel, ich bin auch am Überlegen, Tim Jakobsen, das freut mich narrisch für deinen Follow, merci dir. Lies einmal deine Nachricht vor, weil das so eine geile Antwort war, muss ich sagen, obwohl ich Bayern-Fan bin. Soll ich vorlesen? Muss ich vorlesen? Ja, ich les doch nicht meine, aber ja gut, hilft ja nicht. Wo war das? Jetzt, also, ach, da ist. So, wir haben da nämlich ein paar Bayern-Fans, die nicht wissen, wie man richtig gewinnt und nicht richtig verliert, ohne dass man sich einen arroganten Hansel außerhängen lassen muss. Das ist jetzt keine Beleidigung, soll ja jeder da Fußballfan sein, was er möchte. Das ist mir wurscht, solange er mir nicht damit auf den Sack geht. How to absteigen in vierte Liga. Gar nicht so schwer, weil man ja 60er fragen kann. Haha. Dann hat man ich gedacht, how to Hoeneß. Phase 1. Wie kauft man sich eine echte Du-kommst-aus-dem-Gefängnis-Freikarte? Phase 2. Wie dreh ich meine asozialen Billigwürstel am Aldi an, ohne dass jemand gspannt? Und Phase 3. Wie wird man die stärkste Mannschaft, ohne ein arrogante Kasperl in Rot und Blau zu werden? Wer weiß, das kann euch nicht einmal ich beantworten. So, das war's eigentlich auch schon. So, warum hast du eigentlich im letzten Video so über Blaskapellen aufgeregt? Ich hab eigentlich gehofft, dass diese, also Blasmusik ist ja der geil, wie soll ich denn sagen? Wie soll ich das jetzt erklären? Eigentlich ist ja Blasmusik, das ist ja ein geiler Scheiß, ja. Der Auszug ist ja im Grunde genommen ein geiler Scheiß. Ich find das sogar geil, wenn die Bulldog und so weiter damit vorbeifahren. Auch wenn ich selber noch nie damit gefahren bin und keine Ahnung hab davon, find ich's eigentlich ganz lustig. Weil die Dinger halt einfach einmal wirklich wahrscheinlich 100 Jahre alt sind und aber halt immer noch laufen. 5555 Abos. Air Rudel. Haben wir quasi grad eine gerade Zahl. Oh, wir haben tatsächlich 5555 Abos. Ich kann, keine Ahnung, schon langsam komm ich mir ein wenig blöd vor, wenn ich alle 5 Minuten da sitz und sag, merci an euch geilen Affen. Ihr seid dafür verantwortlich, nicht ich. Das ist, ich kann auch immer noch nicht ganz damit umgehen. Das ist echt verrückt. Im Zeitraum von 2006, beziehungsweise eigentlich bis ich richtig angefangen hab, von 2011 bis 2017, oder? Von wann ist das 2000er Special? Schauen wir mal. 2000er Special ist vom 10.3.2017. Das war am 10. März, das war vor 4 Monat. Da hab ich 2000 Abos gefeiert. Von 2011 bis 2017, das sind 6 Johr. So, und jetzt sind wir bei 5555. Möcht's ihr mich verarschen? Das sind einfach einmal 3500 innerhalb von 4 Monaten. Und im Prinzip sowieso erst seitdem How to Leberkas gekommen ist oder How to Weißbier. Ich komm nicht klar damit. Hört's halt auf. Nein, hört's nicht auf. Was? Hat der Bauer schwule Kinder, fahrt er einen Deutz mit 6 Zylinder? Ja, da kommen sie wieder, gell? Da kommen sie wieder, die schlimmen Bauernreime. Wo kommst du her? Schöner Gruß von Donauwörth. Ich komm aus Landau. Das kennt man wahrscheinlich nicht. Entschuldigung, ich habe eine etwas geschlossene Nase. Und was wollt ich eigentlich sagen? Ja, das ist in der Näh von Straubing. Sagen wir Straubing, Straubing kennt ja jeder. Kommst aufs Chamer Volksfest, die zahlt a Mass. Ich glaub, ich hätt mich dieses Jahr bei den letzten drei Streams hätt ich mich schon 40 Mal kaputt saufen können, so viel Massen, wie mir gezahlt werden. Aber wo ich dafür überall hinfahren muss, das findet der Depp gar nicht. Trinkst du einen Neger? Nicht mehr. Ich find das alles, das muss jetzt loswerden. Weil, wenn wir heut schon dabei sind bei risikobehafteten Aussagen von mir, dann muss ich das loswerden. Ihr feiert's alle so hart. Die Goaßmaß, wobei die Goaßmaß noch geht, da ist ein Stückel Schnaps beziehungsweise Likör oder Dings drin. Aber ein Neger, ein Russen und den ganzen Scheiß, aber das Radler wird abgesaget. Das macht irgendwie keinen Sinn für mich. Warum trinkt man kein Vollbier? Vollbier! Und Herr Hirtreiter, Landau an der Isar, richtig. Landau an der schönen Isar, das stimmt tatsächlich. Das Jahr war ich das erste Mal seit langem bei uns so an den Isarbänken, dort beim Umeinander-Gammeln, wo ich gesagt hab, leck mich am Arsch, bei uns ist es wirklich brutal schön. Da kannst du sagen, was du möchtest. Ich weiß noch zu die Bavarian Zap 1 Zeit, da waren's noch gefühlt zwei Hanseln. Respekt, Birger. Mister Tuba Clown, das freut mich. Ich weiß die auch schon seit Anfang der Zeit. Genauso wie ein Leberkas zum Beispiel. Und der Höppelo auch fast. Der ist dann zu der Zeit gekommen, wo wir versucht haben, anfangen zum Streamen. Weizen oder Helles? War das eine Frage oder ist das eine Feststellung? Ich tät das als Feststellung sehen, weil du saufst ein Helles oder du saufst ein Weißbier. Ein Bekannter von mir hat gesagt, dass er lieber ein Leberkassemmel mit Ketchup als wie mit Senf isst. Seitdem rede ich nicht mehr mit ihm. Das, Paul, da hast du alles richtig gemacht. Außer, dass du ihm nicht sofort ein Umdrehde noch mitgegeben hast, wie ich es ihm jeden mit Mühe und Not aufgetragen hab. Derek, kennst du ein Löschzwerg? Und wenn ja, wie findest du's? Ein Löschzwerg trink ich selten, aber selbstverständlich kenn ich ihn. Ja, kann man schon trinken. Kann man schon trinken, das kann ich jetzt so nicht beurteilen, das ist schon so lang her. Geiles T-Shirt, Strike Buddy, mich freut übrigens, dass schon der Zweite bemerkt, was für ein T-Shirt das ich anhab. Und das überhaupt kennt. Das find ich gut. Hochdeutsch, please, my Jung. Oh Gott, der Woody. Aus ist der Woody. Was? Farmy, Farmy Crystal. Bist du eigentlich bei der Feuerwehr? Nein. Aber mein im Grunde genommen Stiefpap ist bei der Feuerwehr. Ich bin nicht bei der Feuerwehr. Und dann frag ich mich, bist du irgendwann Schneider Weiße, Bests Weißen? Ja, das sagen viele. Herr Franz, da haben Sie nicht ganz unrecht. Löschzwerg waren in der Berufsschulpause immer geil. In der Berufsschule. Oh, leck, da kann ich mich schon gar nicht mehr drüber erinnern. Magst du Rischerl? Ja, ja. Aber ich bin der Collapse MT, habe die Ehre, und der Sharkbite Zero. Ach, hör doch uff, den will doch keiner verstehen. Moin. Da kommen sie wieder. Da schwappt es wieder außer. Die alt, wie soll ich sagen, die alt angefollowten Twitch-Follower von vor 1000. Wir brauchen jetzt mal einen geschriebenen Verhaltenskodex. Das ist ein gutes Stichwort, Herr Christopher Kempf. Übrigens, du bist mein Namensvetter, eins zu eins, der Erste, den ich seit langem lese. Wobei, ich heiß auch tatsächlich Birger, das soll mir keiner nehmen, ja? Nicht, dass er vor mir heißt, der heißt gar nicht so. Das ist nicht richtig. Wie es alle wegen der Goaß feiern, nur weil's im Hype ist. Ja, das hat der, seien wir uns ganz ehrlich, das hat der Vollgerät aufgebracht. Ist ja auch sein gutes Recht. Kann er ja, da kann er ja mal, weiß ich, mach mal ein LS17 Let's Play, bitteschön. Da muss ich noch drüber nachdenken. Da muss ich noch drüber nachdenken. Ich mein, die ganzen Leute, die mich da jetzt halt followen, ich mag das Risiko ehrlich gesagt nicht eingehen, dass ich euch mit Let's Plays auf den Sack gehe. Der Hexi, grüß dich. Grüß dich zurück. Die Heckenschar braucht dafür sein Bartel. Sag mal, siehst du da hinten die Heckenschar liegen, oder was? Das ist übrigens das Blaue da. Wart, da, so, kann ich da drauf deuten? Da. Das da, das ist ein Laubbläser und das Orange, das da liegt, ist tatsächlich ein Stihl-Heckenschar. Ja, das ist richtig. Kann man von dir ein Merch erwarten? Ich hab mit dem Gedanken gespielt. Allerdings ist der Grad dann in eine kommerzielle Schiene abzurutschen ganz furchtbar böse knapp. Und was noch dazu kommt, es gibt ja da so Dinge wie jetzt T-Shirts zum Beispiel, ja? Das ist das Erste, an was ja jeder denkt. Übrigens, was ich vorher grad angefangen hab zum Schmatzen mit dem geschriebenen bayerischen Verhaltenskodex, kommen wir nachher noch dazu. Verzeih ich noch ein bissel was und dann hoff ich, ja, jetzt erzähl ich's grad, jetzt ist der Max mittlerweile da und der Flo ist auch da, dann werden wir mal langsam einmal zum PlayerUnknown's. Haut mir die Stimm schon wieder ab. Ich muss jetzt erst einmal was trinken. Sekunde. Und dann, weißt, was noch viel wichtiger ist? Ein bissel Hintergrundmusik. Gibt's irgendeine brauchbare Stream-GEMA-freie Hintergrundmusik? Gibt's das? Is auf Goaßmaß, weil's ein guter Einstieg fürs Bier ist und nicht, weil's im Trend ist. Wir haben ja doch früher auch alle Goaßmaß gesoffen. Oder Goaßhalbin, besser gesagt. Kennst du die Münchner Geschichtenband? Nein, ja. Ja, aber ich kenn nix davon, sagen wir so. Christopher Kempf, merci für die Abo. So, ich muss jetzt erstmal was trinken. Kennt irgendjemand eine YouTube-Playlist, die ich da jetzt im Dingsbums da Hintergrund laufen kann, wo vielleicht nicht der übelste Elektro-Dresch umeinander lauft, sondern irgendwas Gemütliches? Das wär super. Muss googeln auf YouTube nach GEMA-freie Musik. Hab ich mir schon fast gedacht, aber da find ich bloß so Elektro-Scheiß. So, was ist jetzt mit Merch? Okay. T-Shirts. Dicht und ergreifend, wie findest du die? Das sag ich jetzt lieber nix dazu, aber sonst hasst's mich wieder. Auch wenn ich selber in diese Richtung versucht hab, Musik zu machen oder mach, auch bloß aus Gaudi. Django 3000 musst anfragen, die lässt dir das machen. Was ist Django 3000? Jetzt muss ich mal schnell nebenbei ein bissel GEMA Free Music. GEMA Free Music, was haben wir da? Fourth Dimension, Long Time Ago. Ist doch jetzt auch völlig Banane, was da läuft. Oh, das ist doch gemütlich. Wenn das jetzt nicht gleich vollkommen in Dings eskaliert, in Elektro-Dresch eskaliert, dann ist alles cool. Lassen wir doch das einmal laufen. So. So, gehen wir mal zurück. Thema für Thema. Three Epic Friends Creeper, merci für dein Abo. Folgendermaßen schaut das aus. Merch, ja, T-Shirts. Ich möcht auch T-Shirts machen. War cool. Allerdings bin ich mir erstens nicht hundertprozentig sicher, was ich da alles drauf mach. Da brauch ich ein bissel und ich mag ja nicht irgendeinen Scheißdreck machen wie alle anderen, ja, da wo in irgendeiner schlecht geschriebener Schrift irgendein Müll draufsteht. Langweilig. Langweilig. Dann, das Zweite. Leg mal „Ich muss kacken“ auf. Max, verpiss dich. Ich komm gleich auf in einen Channel und dann spielen wir. Ich bin gleich da. Was? Alter, ich hab schon wieder acht Halbe in meiner Legend. Aber das ist noch nicht einmal 3. Für das schreibst du aber ganz schön gut, muss ich sagen. Gut, der sagt Schuhe. Versteh ich nicht. So, Merch. Dann gibt's ja da diese Plattformen, wo du deine Designs aufladen kannst. Das ist nichts anderes wie eine Bilddatei. Und dann kannst du auswählen, ja, ich mag das T-Shirt, das gibt's in den Farben und so weiter und so fort. Da hab ich tatsächlich schon mal eingerichtet. Wie heißt's denn? Spreadshirt, glaub ich. Und noch einen anderen gibt's. So. Herr Ungezockt, habe die Ehre. Meine Musik rein da. Ja, das können wir natürlich auch machen. Das können wir natürlich auch machen. Ich hör's ja sowieso nicht. Dann passt das. So, währenddessen müssen wir uns noch kurz einen Kreidel herrichten. So, passt das auch. Was haben wir da? Was haben wir da? Da ist eh alles drin. Ich lass das jetzt einmal ganz leise im Hintergrund laufen und dann, hört man das? Hört man das einigermaßen? Wie alt ich bin, verrat ich nicht. Der Birger ist 39, ja. Wenn nicht schon 42. So, das können wir laufen lassen. Das ist auch hoffentlich relativ leise im Hintergrund, dann passt das. So, dann hab ich gesehen, dann kosten euch diese T-Shirts, jetzt pass Obacht, mit einem Aufdruck, so wie jetzt das zum Beispiel, nehmen wir mal das da, da ist ein Aufdruck drauf und dann, ich kenn ja nicht mehr die Qualität von dem T-Shirt und von dem Aufdruck vor allem. Hast einen Aufdruck vorne auf der Brust, das ist alles. Der kann so groß und klein sein, das ist wurscht. Und dann kostet euch das T-Shirt, ich glaub, 21 Euro. Rudi, du Vollidiot. Und dann kostet euch das T-Shirt 21 Euro und ich krieg davon 1 Euro. Ja? 1 Euro. Und ihr zahlt 20 Euro für die Scheiße für die Firma, die das macht. Ganz ehrlich, da geh ich lieber zu der Druckerei, zum T-Shirt-Printer oder sonst irgendwas und lass die Teile vorab machen. Was für ein Auto ich fahr? Ein geschissener Fiat Stilo. Also nichts Besonderes. Wohnst du noch bei deiner Mom? Nein. Im Prinzip is das Haus von meiner Mam, aber ich wohn mit meiner Freundin da alloa. Und du Mutenkuh, du kriegst jetzt glei Hausverbot. Du Gackewürstel. Ich iss jeden Tag Weißwürscht mit Ketchup. Arme Sau. Welches Album? Bei Ja genau singt er eh und wer des Johr aber 30. Kannst der denke, wie alt das er is. Leberkas, halt dei Maul! Wo nimmst du dei Musi auf? Da und da. Wo sonst? Natürlich. Parkfest heit? Nein, heit nix Parkfest. Das Wetter is auch schlecht. Ich bleib heit in dem Bunker drin und werd ein paar Leute im Interwebs erschießen. So, wo waren wir? Das mit Merch wird auf alle Fälle irgendwann einmal kommen. Das muss ich mir ausdenken, wie ich das mach. Ohne dass ich da Geld in die Hand nehmen muss, weil ich mag auch, keine Ahnung, ich mag da nix verdienen damit, aber ich mag euch net für 20 Euro ein T-Shirt verkaufen über eine andere Firma und die andere Firma kriegt 20 Euro und ich einen. Da muss ich halt auch, da nemm ich lieber gar keinen und die Firma kriegt gar nix. Das is mir alles, weißt du eh. Das Silex HD, Birger bester Mann, das is zu viel des Lobs. Merci dir. So, kommen wir noch ganz kurz zum Verhaltenskodex. Das ist übrigens auch ein kleines Programm, was ich mir ausdenkt hab. Und zwar müssen wir mir selbstverständlich den ungeschriebenen boarischen Verhaltenskodex in einen geschriebenen boarischen Verhaltenskodex schreiben. Und der kommt auch auf fucking Niederboarisch geschrieben und net in Hochdeutsch, wie man das sonst so kennt. Und ich tät geil finden, bloß hab ich mich noch net damit befasst. Vielleicht macht man das einmal ein extra Stream. Wie man wahrscheinlich ein Buch schreibt, weiß ich sowieso net, ja. Also ich schreib dann nur Scheiße rein und das wird dann schon passen irgendwie. Herr Philipp Meyer, Niederbayern, selbstverständlich, muss man hören. In Minga redt so keiner wie ich. Und da hab ich mir gedacht, wie tut man das, wo muss ich da hingehen, wen muss ich da fragen, der mir die Bücher druckt? Weil dann lass ich einfach einmal, keine Ahnung, dann kann man das ja über eine Vorbestellung machen. Ich kann das vielleicht sogar über meine Firma in der Arbeit laufen lassen, dann muss ich nicht extra Gewerbe anmelden und den ganzen Bullshit. Und was mir alles jetzt blöd ist, da kann ich das auch verschicken, da ist ein kompletter Versand, das kann ich alles ich machen dann. Und da kann man das dann vorbestellen oder so. Und dann lässt man das drucken, diese Stückzahlen, und dann verschickt man's. So denk mir ich das. Und den machen, also schreiben und bebildern und was weiß ich was alles für ein Dreck, da hab ich mir gedacht, das kann man vielleicht miteinander im Stream machen. Das wär vielleicht ganz lustig. Allerdings dann das Problem, dann kennt jeder das Buch, der zuschaut, und kauft's nimmer. Das ist irgendwie ein kontraproduktives Produkt dann. Aber es geht ja nicht darum, dass ich da 100 Euro pro Bier ausziehe, sondern es wär halt geil, wenn das Teil keine, weiß ich nicht, 5 Euro, 10 Euro kostet oder so und ist wirklich, keine Ahnung, vielleicht in Leder bunden, das wär geil, in so einer, und optisch ausschaut wie Lederhosen, das wär echt geil. Mit Stick und so und innen drin dann ein ganz einfaches Taschenbücher im Prinzip, das wär voll geil. Aber mal schauen. Bei mir gibt's immer ein sorchwarmes Ettinger. Ich weiß nicht, Tommy, du bist, glaub ich, die ärmste Sau, die da heute im Stream herin sitzt. Du musst den ganzen Tag bloß Weißwurst mit Ketchup fressen, am schlimmsten Fall noch mit Barbecue-Sauce und kriegst ein brunzwarmes Ettinger hingestellt. Was sind denn das für Untermenschen, die die da beherbergen? So, Fabian Brandl, wenn's geil is, net. Zockst du was und wenn ja, was denn? Schöne Grüße aus Finsterau. Erst einmal Servus nach Finsterau, Herr Prager, ich spiel nachher, also ich spiel alles. Ich tu 14 Stunden am Tag nix anderes, sag ich dir ganz ehrlich. Außer ich bau schnell auf 5 Stunden mal oder 10 Stunden oder mittlerweile dauert's sogar noch länger, ein Haut Hut zusammen. Tu ich nix anderes wie Leute im Internet erschießen oder sonst was. Wo aus Niederbayern kommst du her? Short TV, ich komm aus Landau, das ist in der Nähe von Straubing. Ah, der Mutenkuh. Mutenkuh, musst du da zuschauen. Geh doch weg jetzt. Ich komm jetzt dann eh gleich in den Channel auf und dann scheißt mer. Dann scheißt mer ein wenig. Logische Foxy, servus. Philipp Meyer, mir schauen uns immer, wenn wir von der Schul heimfahren, im Bus deine Videos an. Sau lustig sind's. Das freut mich narrisch. Wer hätt mir das, wenn mir vor 5 Jahren jemand gesagt hätt, du belustigst irgendwann einmal einen ganzen Schulbus, dann hätt ich gesagt, das glaub ich nicht. Woody, hallo an alle YouTuber, ich schreib hier alleine auf Twitch, hoffe, ihr könnt das lesen. Sharkbite Zero, du bist nicht alleine. Komma, Vollidiot. Ja, die ganzen anderen Idioten dringen a Flötzinger, so was Reidigs. Flötzinger. So nenn ich ab und zu mei Katz. Flötzinger. Aber net, weil ich was weiß. Tommy, Flitze, Flötze. Flitze, Flötze. Woody, der Außerirdische. Schöner Gruß aus Erding. Schöner Gruß nach Erding. Kannt ja, was? Kannt ma ja direkt mal zocken. Ja, wenn nachher, machen wir jetzt dann nochmal ein, zwei, drei Runden, je nachdem, wie's lauft. Das Problem Ich dät sowieso sagen, mir schwenken mer langsam, aber sicher in Richtung Zocken. Dät ich sagen. Musst du aufs Gäuboden Volksfest kommen? Komm ich. Natürlich, natürlich. Das werd ich allerdings net sagen, weil sonst, keine Ahnung, da hab ich die große Befürchtung, dass da ganz furchtbar viel Leit sind, die mir ganz furchtbar viel Massen zahlen, und das mag ich net. Kann ich mir dir anschließen beim Zocken gleich? Jein, deswegen hab ich in die Beschreibung eingeschrieben. Das wird ein bissel schwierig. Wir machen die ersten zwei, drei Runden einmal allein, und dann sind wir wahrscheinlich leider Gottes voll. Eigentlich wollt ich ja, ich sag's ja, wie's is, ja? Ich sag's ja, wie's is. Eigentlich wollt ich einen Landwirtschaftssimulator zocken, ja? So viel haben sie sich gewünscht. Oleg, der Raserin is auch da, habe die Ehre. Servus Birger, zockst du nur am PC oder spielst du auch noch was auf Konsole? Und kommst du einmal aufs Kapfarmer zum Saufen? Kapfarm kannt ich tatsächlich schaffen. Ich spiel zu 99 % nur am PC. Konsole klang ich schon lang nimmer an. Ja, wir haben auf alle Fälle, wir haben aber leider Gottes voll. Also wir spielen nachher wahrscheinlich, nicht wahrscheinlich, sondern sehr sicher, steht ja auch im Titel irgendwo drin, eine Runde oder mehrere Runden PlayerUnknown's. Das Hauptproblem an dieser Scheiße ist, dass wenn der Stream läuft währenddessen, jetzt hab ich die Anforderungen vom Stream und so weiter eh schon runtergesetzt und was weiß ich was alles, ruckelt bei mir das Spiel dermaßen, dass ich halt einfach useless bin. Ja, ich kann nicht schießen, ich kann nicht looten, ich kann keine Türen aufmachen, nicht gescheit, alles ruckelt und das nervt mich zu Tode. Deswegen bin ich mir noch nicht so hundertprozentig, wie lang dass das da heut noch gehen wird. Aber ich mag die Freitagssession nicht abreißen lassen. Streng mich weiterhin an, dass das jeden Freitag geht, so weit, so lange ich kann und da bin, Nachmittag natürlich. Ja. Schauen wir mal, was dann passiert. Und dann muss ich jemanden, also wir haben ja nachher zu dritt, wir werden ein Dreier-Squad-Spiel machen und nachher hab ich dann noch einen vierten Mann, der kommt ja in einer guten Stunde nach Hause und ist der einzige hochdeutsch sprechende Mann auf diesem Planeten, der irgendwas kann. Dafür sind alle anderen behindert. Ja, ich trink koi Radler und scheißen mo ich später. Was? Geil, ich bin auch wieder da. Das ist geil. Der Keypuncher. Kennst du dich ein bissel mit dem Computer aus? Weißt du, ob die Grafikkarten GTX 1050 Ti langt für'n Landi? Also ganz ehrlich, eine 1050er Ti, gibt's erstens eine 1050er Ti, das weiß ich nicht. Da ist der Mutenkuh ganz fit, wenn er noch da ist. Anstatt dass er nur Scheiße schreien tät, kann er dem guten Herrn einmal sagen, ob eine 1050er Ti fit für einen Landwirtschaftssimulator ist. Aber ich glaub, ja. Allerdings bin ich mir nicht sicher, ob's eine 1050er Ti gibt. Wenn ja, die klangt 100 Mal. Wow, danke, Birger. Danke für das Kompliment. Ja, dafür krieg ich jetzt wahrscheinlich gleich einen Shitstorm, Mister Woody. LS17 ist geil. Was haltest du von den Leuten, die sagen, ich gebe dir gleich eine Backpfeife? Du weißt, was ich mein. Eine Backpfeife. Ich weiß da noch nicht, mit was ich zum Rechnen hab. Wenn mir jemand eine Backpfeife geben möchte. Bevor ich die austeil, gib ich ihm sicher eine Umdreh, dass er nicht mehr weiß, wie er heißt. Der Michael P. Servus Birger, servus zurück. Aufs Karpfarmer musst schon mal kommen, geiles Volksfest in Bayern, sorry, Straubing und Minga. Was? Sorry, Straubing und Minga? Ja, Minga ist sowieso scheiße. Minga ist kein Volksfest. Das ist eine asoziale Touristenattraktion, sonst nix. Aufs Karpfarmer musst schon mal kommen, ja, da waren wir schon so, Flötzinger, ich geh jetzt erstmal, muss gleich los. Hauen Sie eine. Der Mutenkuh schreibt, der 1050er Ti langt leicht für dein LE17. Aber 100 Mal. Okay, ich rede im Stream auch nicht, dann fällt das mit dem Hochdeutsch gar nicht auf. Glänze einfach mit Skill. Ja, dazu muss ich dir aber zuschauen, damit man deinen Skill sieht. Und ich schau einfach im Boden. Herr Kempf, das hat mich narrisch gefreut. Mach's gut, Christopher. Machen Sie's auch gut, Christopher. Michael B., na, bei dir is klar, ja, sicherlich. Melxi, servus Birger, servus Melxi. Grüß aus Passau, haben wir doch schon gehabt, hab ich schon gesehen. Aber bevor du 1050er kaufst, kaufst du lieber einen 960er oder einen 970er gebraucht. Der Mann hat Ahnung, der hat sich gerade erst gekauft. Ich glaub, der horrt jetzt auch daheim, wenn mich nicht alles täuscht. Ich zahl dir eine Masse und einen Gickerl. Dann bist du wahrscheinlich gefühlt die 40 Euro los. Ich weiß auch nicht, warum. Oleg, der Plötze tut trammen, der Plötze tut zucken. Der kriegt ja keinen Schlaganfall da neben mir. Für alle, die neu dazugekommen sind und nicht wissen, wer oder was oder wie oder was halt an sich der Plötze ist. Der Plötze ist das. So. Das ist der Plötze. Und er is net dot und hat keinen Schlaganfall, er schloft halt und zuckt umeinander. Wart, ich wart immer noch für en Livestream beim Saufen. Der Folter, da hab ich mir schon was einfallen lassen, sowas wird definitiv kommen. Ich muss bloß endlich einmal die Leit zammekratzen. Kündige ich natürlich dann sogar an. Das mit dem Saufen is übrigens auch net ganz einfach. Du darfst nämlich, das is natürlich Twitch und YouTube, is alles Amerikanerkacke und die haben ein Riesenproblem mit Alkohol. Du darfst in der Öffentlichkeit kein Alkohol net trinken. Plötze nach dem Pferd vom Gerald. Ja, es is immer einer dabei, der's weiß. Ja, das Paul. Nach dem Pferd oder den Pferden, um genau zu sein, vom Gerald, der einfach alle seine Pferdl Plötze nennt, weil er seinen Namen net merken kann. Juckt der Beidel, brauchst ein Seil. Warum brauch ich denn dann ein Seil? Ich weiß nicht. Warst schon mal beim Regensburger Burgerfest? Biergerfest. Ja, einmal war ich tatsächlich. Aber das is ewig her. Saufen im Stream, da bin ich dabei. Der Mo Schneider. Oh, der Mo Schneider. Mister Mo Schneider, ich tät dich ja gern wieder da mal einladen, aber das is zu viel Hektik. Lad dir lieber mal Player Unknown's runter und spiel mit, du Penner. Welcher Gerald? Vince04, merci für dei Abo, sag ich noch. Ah, was? Ich hab mir auch mi denkt, wenn ich wieder ein Haustier hab, nenn ich's Plötze. Siehst du das? Meine anderen zwei Katzen heißen übrigens Katzbrocken und Miezbatzen. Servus aus der Oberpfalz. Servus nach der, ich bin auch voll Depp. Ich rauch jetzt erst einmal eine. Das is einmal das Erste. Und dann machen wir uns langsam einmal fertig für Leute im Internet erschießen. Tät ich sagen. Birger, wann kommt denn wieder ein How-To? Michael P. Jetzt is doch das Alte erst einmal 3 Tage alt. Langsam. Kann ich dir noch net sagen. Kommt, wenn's kommt. Tim Birkmann, Mo Schneider, habe die Ehre. Servus aus Ingolstadt. Servus nach Ingolstadt. Grüßt einmal bitte an Greiland, die alte Vollkanone, hey, und ladst du den Stream auch auf YouTube auf? Mister No Name, erst einmal grüßen wir mal die Vollkanone. Vollkanone an Greiland. Grüß vom No Name und von mir. Und dieser Stream ist immer automatisch gleich auf YouTube. Wenn ich den beende, dann ist die Videodatei, die braucht ungefähr 2 Stunden, bis sie verarbeitet ist, ist die automatisch auf YouTube zum nochmal anschauen. Servus aus Ingolstadt. Lucky Ackerbuster. Servus nach Ingolstadt, sag ich da. Und dann kann man sich das auch im Nachhinein anschauen. Allerdings setze ich diese Videos auch immer auf nicht gelistet, weil ich einfach nicht möchte, dass in einer Abo-Box das 3 Stunden Stream-Video da drin ist. Das mag keiner sehen. Entweder ihr seid live da oder nicht. So. Mutenkuh passt, danke, schreibt er übrigens, Mister Max. Ist mir egal, ich möcht nochmal eins. Was ist denn los mit dir? Ach, Woody, du Penner, du hast doch eh keine Kohle, lass doch das. Was ist denn los mit dir? Wo ist lila Herzl? Ich seh kein lila Herzl. Woody, stop this. Vom Hochdeutschen. Viel Spaß damit. Wie gesagt, ich tät liegen, wenn ich mich nicht gefreut tät, aber, und fettes Merci, das brauch ich nicht, muss ich dazu sagen, muss ich. Aber das braucht's nicht. Hört's auf damit. Ich muss mir jetzt erst einmal, mach mal How to Schweinsbraten. Michael P. steht schon auf der Liste. Aber pst. Kannst du an Tyron grüßen? Tyron. Grüß an Tyron. Servus aus Landshut und der Laho. Was? Grüß nach Landshut, aber was ist Laho? Ich stehe am Schlauch. Grüß an Sven. Hey Birger, ich muss jetzt aber sagen, auch wenn's scheiße kitschig ist, du versüßt mir immer meinen Freitag, weil du der einzige YouTube-Mensch bist, dem man zuhören kann. Und natürlich der Beste, weil's mit uns schmatzt. Oh. Oh, da tut's geh. Weißt du, da tut's geh vor lauter Kompliment und vor lauter, oh, ist das lieb. Das freut mich. Grüße nach Österreich. Ihr seid sowieso die Geilsten, die umeinander rennen. Captain Smooth, da kommen wir noch eine Zeit zurück und er tut immer noch Leute grüßen. Ja, das ist meine neue Hauptaufgabe. Leute grüßen. Na, mit dem schon ein bisschen, weißt das schon, mit dem natürlich schon ein bisschen umeinander strugglen. Ich hoff, dass dir gut geht, Birger. Simon Bach, das freut mich narrisch. Ich hoff, dass es euch gut geht. Merci dir. Benedikt Winkelhofer, WASD, Beste. Das freut mich auch. Da steckt sehr viel Mühe und Arbeit drin, auch wenn man es vielleicht nicht hört und nicht sieht. Was schmeckt dir besser, Weizen oder Helles? Helles. Da geht ihm der Reidel auf. Ja, der geht auf, der geht auf, der platzt ihm. Der platzt ihm, ich kann fast nicht da schon, der macht langsam so. Ah, der Reidel wird immer größer. So. Warum kein LS17? Weil ich mir einfach noch nicht gekauft hab. Ich bin mir nicht sicher, ob mich das so bespaßt, wie ich das mein. Moment, muss kurz jemandem zurückschreiben. So. Ich hab gehört, ich bin gegrüßt worden. Grüß zurück an den Mister No Name, die alte Wursthaut. Gollum Zwerg, jawohl. Gehst du überhaupt mal Parkfest? Du, es gibt viel Parkfeste. Also ich glaub, es gibt sogar in fucking Timbuktu ein Parkfest. Was für ein Parkfest? Sitz in Griechenland am Strand und dann da buggt das Internet den Stream. Du sitzt echt in Griechenland am Strand. Das ist das Letzte. Ich mag auch in Griechenland am Strand. Wo in Griechenland? Ich war schon gefühlt, nein, nicht gefühlt, ich war tatsächlich schon neunmal in Kreta und immer wieder da hinfahren, hab aber gar kein Geld. Vielleicht sollt man ein Birgerfest beim Birger machen. Nein, das sollt man lieber nicht. Ich brauch mein Haus noch eine Zeitl. Ich hol mir grad einen runter. Tommy, ich weiß auch nicht. Deine Kommentare, die sind ungefähr so unterbelichtet wie ein Stein. So. Ich zünd mir jetzt eine Zigarette an und rauch gemütlich eine. Der Mister Max sagt am Flo im Discord, dass er sich jetzt langsam vorbereiten soll zum Leiterschießen. Und dann werden wir langsam einmal anfangen, Leit zu erschießen, tät ich sagen. Was hast du denn jetzt grad für einen Landwirtschaftssimulator? Ich hab gar keinen. Noch nicht. Aber die Leute wollen unbedingt, dass ich ihn spiele, also komm ich irgendwann nimmer aus. Und wenn die Leute sogar noch Geld spenden dafür, was letztes Mal passiert ist, und hört ja auf damit, weil, ja, ich mag nur spielen, was ich spielen mag. Da fühle ich mich so gezwungen und ein schlechtes Gewissen hab ich auch. Servus Birger, jetzt hast du schon fast 5600 Abos. Mortal Tierwelt, das ist, weiß ich nicht. Das ist, weiß ich nicht, da muss ich nachschauen. Vorher waren es 5555, jetzt sind es 5559. Ja, wie gesagt, das eskaliert völlig. Ich komm nicht klar. Kann nur merci, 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 merci an euch kompletten vollgasnarrischen Affen sagen. So, was haben wir noch? 1 bis 12 Gustel mit einem Freund. Das ist das Allergemütlichste, daheim hocken und mit einem Kumpel einen Gustel reinhauen. Nur weil du nicht mit den Bulldogs auskennst. Ja, das auch. Kenn ich mich nicht aus. Vielleicht lernt mir der Landwirtschaftssimulator was? Also jetzt, das ist jetzt eine ernste Frage. Lernt der was? Kriegt man da einigermaßen irgendwas mit, wie sowas funktioniert? Ist das so ein Simulator? Oder ist das einer, ich drück auf die Pfeiltasten nach vorn und der Bulldog fährt? Mein Feuerzeug geht nicht. Killerassel, was ist denn das hier bitte für eine Fäkalsprache? Du verstehst halt nichts. Das ist alles. Ich muss das jetzt einfach gestehen, ich stehe auf fette alte Männer. Wer von meinen Kumpel ist denn das? Sagt es mir. Wer ist denn? So, ich versuche einigermaßen nicht ins Mikrofon rein zum Schnaufen. Ich würde mir wünschen, dass der Eugene Christopher Birger mit dem Rauchen aufhört. Ja, das tät ich mir auch wünschen. Alter, jetzt hau ab, Woody. Ernsthaft jetzt. Was ist denn los mit dir? Einer geht noch. Weil ich mit dir echt geile Abende hatte im Stream. Müssen öfter mal wieder zocken. Das kann man echt falsch verstehen, weil ich mit dir echt geile Abende hatte. Woody, du Penner. Hör auf damit jetzt. Danke. Mann. Ah. Ja, wenn du auf Tasten drückst, fahrt er schon, aber es gibt auch Mods, dass es realistischer wird. Ja, das tät mich interessieren. Gabriel Werntaler, habe die Ehre. Habe die Ehre zurück. Das tät mich interessieren. Also so die richtige, also richtige Simulationsscheiße. Das wär, glaub ich, schon geil. Und das dann im Multiplayer. Ich hab gesehen, man kann das Multiplayer spielen, dann kann einer Bulldog fahren und einen Wurz anhakeln und dem anderen in Laster einhauen gleichzeitig. Das ist eigentlich schon lustig. Mister Woody, zweideutig besser als eindeutig. Ja, kann man, weiß ich nicht. Mach mal How to Greidel oder Reidel waschen. Nimmst deinen Finger, zeigst auf dein Poloch, sagst zu deinem besten Kumpel, jetzt gehst 3 Meter zurück, nimmst Anlauf und laufst so drauf zu. Und dann ist er in der Regel gewaschen. Servus, Alter, ich Bims aus Österreich. Oh Gott, hat Österreich der Bims-Trend, der bei uns schon wieder tot ist und verhasst ist, erreicht? Grüß nach Österreich natürlich. FC Bayern forever number one, dere, dere zurück. Auch wenn ich deinen Namen nicht gut finden kann. Der Huber Heinz. Probiert. Den Rest vom Satz hab ich nicht gelesen. Camfreak, servus Birger, alter Haberer. Habe die Ehre, Mister Camfreaks. Was gibt noch? Da. Gabriel, halt dei damische Fotzen, das langt mir schon, der Schui und jetzt noch im Stream, ich glaub's ja fast. Albert, ich weiß zwar nicht, was er geschrieben hat, aber das muss das Schlimmste gewesen sein seit 1945. Zwischen Arschloch und Beidel liegt der Greidel, das ist richtig. Servus aus Velden. Servus nach Velden. So, Kinders. Ich werd jetzt da mal gemütlich fertig rauchern und dann werren mer Leit erschießen. Was, KFC ist der Beste? Der KFC ist wirklich der Beste. Ich find den Burger King geiler. Aus Odeldorfer Parkfest hat er gemeint. Ach, in Odeldorf das Parkfest. Das ist, da sin so viel Leit, die ich net mag. Schauen wir mal. 1860, das ist immer noch der beste Verein. Verein schreibt man übrigens mit V. Ich hab gefragt, ob du schon mal einen Hohentanner probiert. Ja, hab ich tatsächlich, aber ich kann mich nicht mehr dran erinnern. Das E-Bims ist in Österreich eh auch schon androschen. Ja, ist auch langweilig mittlerweile. Was erberst dann du? Was ich arbeit? Ich arbeite in einem Skate-Shop und einem Online-Shop, in meinem eigenen, um das so zu sagen. Und ja, das war's. Im Grunde bin ich Mediengestalter beziehungsweise Informatiker, so eine Mischung draus. Bin kein reiner Informatiker, bin aber auch kein reiner Mediengestalter, ich bin quasi Programmierer. Reduzieren wir's auf Programmierer, passt schon. Hast du Call of Duty Black Ops 2? Nein, das letzte Call of Duty, das ich mir gekauft hab, war, weiß ich nicht mehr. Weiß ich nicht mehr. Call of Duty, da bin ich zu alt dafür. Das geht mir zu schnell. Wie lange rauchst du schon? Seit dem ersten Mal Rock im Park oder warst du schon volljährig? Vor meinem ersten Rock im Park. Sogar Zeitl davor, vor meinem ersten Rock im Park. Deswegen krieg ich diese Drecksscheiße ja nimmer los. Ich halt jetzt auch mal ein wenig aus dem Beutel raus, weil was das betrifft, bin ich wirklich das schlimmste Vorbild und schlechteste Vorbild ever. Theoretisch ja, Herr Birkmann. Theoretisch ja, bin aber fast nimmer selber drin. Meistens aber die als Online-Prostituierte, glaub auf X haben. Ich weiß, wem ich heut noch mit einer UMP dreimal ins Gesicht schieß, Max. Birger, war das mit dir, mit dem ich COD gezockt hab? Das waren Rage-Abende. Haben wir Call of Duty gezockt? Das weiß ich nimmer. Wir haben viel Counter-Strike gezockt. Da bist du gern ausgeflippt. Leberkas mit Ketchup und ein trauriges Gesicht. Ja, das ist. So, in 4 Minuten haben wir die Stunde erreicht, mit der wir schmatzen und Blödsinn machen, und dann geht's ab zum Zocken, weil ich dann nämlich auch zocken mag. Ich hoff an dieser Stelle, dass der Stream nicht dafür verantwortlich ist, dass das Spiel wieder ruckelt wie Sau. Weil dann muss ich leider, dann hab ich halt auch keinen Bock mehr, ja? Modern Warfare 3, stimmt, mit dem hab ich das Twitch-Streamen angefangen, weil ich nichts anderes gehabt hab. Fräulein Kathi, das freut mich so narrisch, das ist Wahnsinn. Solange er raged, lebt er noch. Wenn ich mal mein Maul halt, dann wird's schlimm, ja. Dann soll ich die ausschalten und ins Bett gehen. Wie heißt denn du auf Steam, insofern's hast? Selbstverständlich hab ich Steam und da heiß ich Birger. Glaub ich. Warte mal. Warten Sie mal bittschön, das weiß ich nicht. Birger oder Birgster? Ich weiß nicht. Das findest du schon. Das findest du schon. Genau, Blubbel. Ja, da war ich dabei. Was, Blubbel? Oh ja, der Blubberz, genau. Das war der krasseste Call of Duty Mensch, den ich jemals gesehen hab. Der ist völlig eskaliert. Glaub ihm aber bis heut nicht, dass er keinen Cheater gehabt hat. Was hältst du von Jahn Regensburg? Nichts. Ich box, was, Karten, ist, was, blöd mit dem Handy. Dog noch, also mach's gut, habe die Ehre. Also beim Kartenspielen wahrscheinlich. Huber Heinz, mach's gut, haut euch eine, Grüße an deine Kartenkompadren. Habe die Ehre. Natürlich hasst er einen Jan. Der Jan ist ein Hurensohn. Ja, 2 Jahre und 5 Monate ist her, Mister Leberkas. Ich kann's dir sagen, mach ich aber nicht. Was macht er? Wo? Wie? Was? Wer? Du, Mister Raser? Psst. Kommst du mal auf Pocking ins schöne Rottal? Ich weiß gar nicht, wo, ja doch, wo Pocking ist, weiß ich schon. Aber ich glaub's nicht, dass ich das schaffen werde. Andreas Fischer, grüß mich. Nö. Blubbel hat 100 Prozent gecheatet, das war so sicher wie mein Rage in CS. Ja, das stimmt. Wann zockst du und was? Ich zock, wenn ich die da fertig geraucht hab. Das ist circa in 2 bis 3 Minuten und dann werden wir eine Runde PlayerUnknown's zocken. Achso, meinen Steam-Namen verraten. Ja, kannst. Jetzt ist eh schon wurscht. Ich hab so viele Leute in der Steam-Liste, dass ich echt keine Ahnung mehr hab, wer wer ist. Und seid's mir auch nicht bös, wenn mich irgendwelche Leute zu irgendwas einladen und schreiben und Ding und ich irgendwann nimmer zurückschreib, weil ich halt nimmer fertig werd damit. Dann sehen wir mal, hi, Edwirgel. Mopinja TV, habe die Ehre. Scheiße, wie langsam raucht der. Der Krusty LP. Merci für dein Follow. Scheiße, wie lange raucht der? Ja, ich lass mir extra Zeit, Max. Wenn du noch mehr Scheiße laberst, dann rauch ich noch eine. Rauch ich noch eine. Da sagt er mir, er raucht 10 Schachteln am Tag, aber zuzelt schon 10 Minuten an der einen. Ja, da schmatz i ja net so viel. Mit eich red i ja net. I red ja net mit Behinderte. So, wen hammer jetzt da? Ja, das war eh klar, dass innerhalb von 2 Sekunden da drei Dinger kommen. Da, so. Eigeladen, eigeladen, eigeladen. Passt. Irgendwann müssen mer jetzt diesen Gedöns da dann nochmal zumachen. Mister Max, ich drück jetzt die Zigaretten aus. Dann nemm ich noch einen Schluck von meinem köstlichen Eistee und dann hauen mer umeinander. Hey Chefs, Rauchen ist ungesund. Das weiß ich schon, aber ich krieg's einfach nicht fertig, dass ich aufhör damit. Mutenkuh, Abo gekündigt. Ja, is recht. Mir müssen jetzt aber noch kurz was einrichten. Barnjulf the Warsmith, merci für dein Twitch-Follow. Mir müssen jetzt noch was einrichten. Und zwar is sich letztes Mal beschwert worden, dass. Ja, und sieht man eigentlich dann die Übertragung? Welche Übertragung? Du solltest Pfeife rauchen, da hab ich auch schon mal drüber nachgedacht, aber das ist echt so ekelhaft, dass es echt Wahnsinn ist. Und schon hat er mich genommen, der Birger, das ist aber schnell gegangen. Jawohl, meiner Mama. Ich weiß nicht, was da gekommen und hab mich gefotzt, das sag ich jetzt meiner Mama. Okay. Und Kathi, was für Übertragung sieht man, wenn mir zocken jetzt gleich? Sicherlich sieht man das jetzt dann gleich. Letztes Mal, jetzt muss ich erst mal mein Headset aufsetzen. Das erste. So. Machen wir die scheiß Musik aus. Man muss nur einen Benzinkanister umeinander stehen, damit ich Preißen anzünden kann, wenn's zufällig vor meiner Haustür stehen. Wir brauchen einen Übersetzer für den Chat. Braucht einen Übersetzer für den Chat. Kann ich da leider nicht helfen. Einmal rein und raus, dann sieht man den Stream. Du bist schiach. Das stimmt. Wenigstens einer kennt's. Rauch Shisha. Ja, hab ich auch schon überlegt. Nice hair, dude, sag ich merci. Hab ein neues Headset geholt, mal sehen, Razer geholt, Logitech umgestiegen, Razer Kraken 97 V2. Hab ich noch nie gehabt, keine Ahnung. Ich bin mit Logitech forever zufrieden. Meine sehr verehrten Damen und Herren, es ist letztes Mal, ja, kenn ich, mag ich aber nicht. Ich bin letztes Mal ja angeflamed worden, dass ich dann zu leise bin beim Zocken. Jetzt machen wir diesen hier. Klappen wir mal den Blobschutz da auf, weil ich das jetzt da auf die Seiten stellen muss. Sonst seh ich nix mehr. Wie soll ich denn umeinander schießen, wenn ich nix seh? Verstehst mich? Verstehst mich? Geiler Sessel, Alter, da sind so viel Schrauben drin, dass der, das ist, glaub ich, mein allererster Bürosessel vom Aldi. Also wirklich vom Aldi, das erfind ich nicht. Und der geht immer noch. Den hab ich erst vorgestern, hab ich da 25 Nägel reingehauen, damit ich nicht alle so da herinlieg. So. Jo. Zu leise war ich, hat's geheißen, weil das Mikrofon dann da an der Seite steht. Deswegen werden wir jetzt den Ton ein bissel aufdrehen und hoffe ich zumindest. Test, Test, Test. Eins, zwei, drei, vier, fünf, Dutterl zurück. Dann schieben wir das da auf die Seiten her. Und dann hoffe ich, dass man mich noch schmatzen hört. Hört man mich da noch einigermaßen schmatzen? Wenn nicht, dann drehen wir das Mikrofon noch ein Stück auf, auf 0 dB. Und einen Desktop-Sound machen wir auf minus 4. So, den Aldi hat nur das Beste vom Besten. Du, der Aldi steht ja halt wie ein Betonsessel. Der ist aus, weiß das eh. Hab mir jetzt Beats-Kopfhörer zum Zocken geholt. Mal schauen, ob die länger halten wie das Headset. Wo ist dein Mizi? Mein Mizi liegt da neben mir, pass auf. Achtung, Nahaufnahme vom Plötze. Oh, muss ich da mal. Boop. Hallo. Fanker, bist du tot? Ja. So. Mikrofon leise. Oh ja, es schlagt da rot aus, muss ich sagen. Besser? Besser so? Besser, weil ich sitz ja da so, verstehst? So, so, hier, Test, Test. Schon, ja. So, dann werde ich mich nämlich jetzt langsam, Herr Andreas Fischer, servus. So, ich muss jetzt dann ein bissel aufhören mit Grüßen und so weiter. Jetzt beten wir erst einmal, dass PlayerUnknown's einigermaßen flüssig läuft, währenddessen der Stream läuft. Wenn's ruckelt, spiel ich trotzdem zwei, drei Runden weiter, hilft dann eh nicht, aber dann vergeht mir wieder die Lust irgendwann und dann hau ich ab. Weißt du eh, was ist. Perfekt, das gfallt mir. Jetzt müssen sie nur noch Hochdeutsch sprechen. Ja, oder mir en rostigen Nagel ins Knie hauen. Besser wär's, wenn er schweigen würde. Der denkt sich grad: Geh, Kim, leck mir am Arsch, du Radlertrinker. Ja, der Plötze is e klassischer Radlertrinker. Schmatz net so viel. Ja, meine Kumpels maulen mich schon an, dass das alles so lang dauert. Jetzt werden wir mal den Channel wechseln und dann schauen wir weiter. So. So, ihr hässlichen Penner. Oh je, der Birger ist da. Oh jemini. Moment, ich muss noch Einladungen annehmen. Birger dät übrigens gern inkognito bleiben. Du dätst gern inkognito bleiben. Okay, du heißt ab jetzt Jürgen. Alles klar. Jürgen, schreib net so viel Scheiß. Das war net ich, das war mei Katz. Du hast kei Katz, ja gut, da bin ich mir net so sicher, ob das e Katz oder e Hund is. Okay, okay. Ja, auf dem Witzeniveau sind wir jetzt angekommen. Anzeige ist raus. Anzeige ist raus. Jetzt dun wir erst einmal allee ein paar Runden, 1 bis 5. 10 Zentner, Sepp, ich sag, merci fürs Vorbeischauen, habe die Ehre. Na, ich seh ja keinen. Ich seh ja keinen. Was? Ich seh drei. Sind wir schon so weit, oder was? Langt. So, dann schalten wir da mal um. Und dann geht's ja schon los! Da geht's ja schon los! Streamen. Praktischerweise, was den Stream laufen lassen, auf dem du was zockst. Ja, aber wie filmt der eine PC, was ich auf dem anderen PC zock? Kannst du bei Steam beobachten. Ja, es läuft einigermaßen flüssig. Es läuft einigermaßen flüssig. Schauen wir mal, was da los ist. Da muss ich auf alle Fälle einmal die Vorschau ausmachen. Ich hab ja sehr zuverlässige Zuschauer, die mir sagen, wenn ich im Battle irgendeinen Scheiß mach, der da nicht sein soll. Ja? Da ist mit Sicherheit jeder so nett und sagt mir, hey, ich seh nix oder ich hör nix oder irgendwas. Ich muss die Vorschau da ausmachen, weil sonst ruckelt bei mir das Spiel noch schlimmer, wie es eh schon ruckelt. Und ich glaub, meine Vorschau ist sogar schon einigermaßen. Ja, also du bist ein Weiberleid. Warum bist du ein Weiberleid, du Homo-Fürst? Da ist her, drum Bockfotzen kannst du haben. Da, da, da. Wieder Türke, der braucht ja schon wieder Gewehr, Max. Dauerfeuer mal. Man muss anmerken, Rassismus ist in Niederbayern nur Kavaliersdelikt. Oh ja, Entschuldigung. Ganz leise. Oh ja, Entschuldigung. Also. Mopinja, können wir auch clippen? Was meinst du mit clippen? Hab ich schon wieder irgendwas kaputt gemacht? Ich weiß nicht. Springen wir ins Häuser, da die vorschlagen. Das Lied, das ist geil, Zifix, hab ich schon mal, Dings, hab ich schon mal angehört. Ist halt auch Ballermann-Musik, ja? So, ich würd vorschlagen, wir springen mal da senkrecht runter und schauen mal, was passiert. Ein Squad seh ich, der geht ebenfalls senkrecht. Oder? Die untersten, die südlichsten. Ja. Ich schau, dass ich auf dem höchsten land, wenn's geht. Ich land auf dem höchsten. Ich erinnert mich grad nur spärlich an den letzten Clip, muss ich ganz ehrlich sagen. Was auch immer der Mopinja da grad meint, das, wenn's mir schickst. Also geht nix her, glaub ich. Nein, ich seh gar keinen. Doch, in der Schule ist das grad. Dann schau ich gleich, dass ich ins andere Haus umgehe. Wenn ich nicht wieder im Baum hängen bleib. So. So krass, weil die Waffen erst später noch nachspawnen. Bist du auf meinem Dach rum? Ja. Und geh ins mittlere Häusl, das Richtung Schul zeigt. Ich hab einen Schalldämpfer für Assault Rifles. Den Clip kannst gern im Chat posten, natürlich. Ich glaub, auf Twitch geht's sogar. Auf YouTube wird da automatisch jeder Link ausgelöscht. Das hab ich nicht so eingestellt. Das ist bei mir eigentlich auch wurscht. So, jetzt müssen wir aber da einmal schnell das Häusl durchlooten. Nicht, dass da irgend so ein Baraber kommt und mich davonnatzt. Das mögen wir nicht. Bei mir war noch ein Rucksack. Das muss alles schnell gehen. So, haben wir schon mal ein Scar, dann bloß noch. Ja, die haben wir SKS. Westerl, a Westerl, das nemmer mit. A Westerl nemmer mit, geh bitte. Was soll ich machen? Der Lag holt sich in Grenzen, Woody. Ja, wir haben unser Ruh, wir können in Ruhe looten. Das muss jetzt schnell gehen. Das muss alles schnell gehen. Da wird schon wieder geschossen. Das ist mir jetzt wurscht. Bin mir net sicher, ob ich grad Auto fahren hab hören. Ja. War irgendwo ein Auto. Dann war's im Süden. Mein ich. Ist aber weitergefahren. Mister Leberkas, hau di eini, hab ich die Ehre. Jetzt ist noch Street Fighter. Na, direkt, wenn ich um mich schaue, seh ich nix. Hier. 16 ist mir lieber. Drö, drö, drö. So. Also Red Dots und so en Haufen. So. Über 8. Was noch ein bissel ungewohnt ist für mich, dass man während dem Nachladen Türen aufmachen kann und dann bricht das Nachladen ab. Ah, den können wir. Hat's mich schon wieder irgendwo hingelegt, dass ich den anderen Helm aufgeklappt hab. Krieg ich schon wieder einen Schlaganfall mit der Scheiße da. Also, ne? Was ist denn da nicht geloot? Das ist nördlich, im Nordosten. Das kleine Rote, das komplett anders ausschaut, das ist auch wahrscheinlich. Ja, da geh ich jetzt. Ist da noch Granaten gelegen? Ja. Und jemand am Batz da drüber? Ja. Hab ich grad einen aufgeklappt, ja. Zwei achtfach. Mir liegt noch ein zwoer Helm herum. Oder ich hab ein Gewehr, bei mir liegt noch M16 liegen. Ich hab ein M16, bei mir liegt noch ein zwoer Helm herum. Bei mir liegt auch noch ein M16 herum. Ich brauch noch zwei Westen. Und noch ein Buttstock. Wo gehen wir dann hin, ist die Frage. Wo bist du in der Mitte, oder? Spring halt, du Spast. Ah, du bist in der Mitte. Ja. Von Nordosten ist noch nicht geloot. Ich geh aber da jetzt auch hin. So haben wir's gleich. Ich hol mir den Butt. Dann holen wir hier vom Haupteingang die linke Hälfte. Wo war denn der Buttstock im Mittenhaus? Ich hab ihn dabei. Ich hab gemeint, da war noch einer drin. Ich hab beide aufgeklappt. Mega. Da liegt einfach so ein Karabiner und schreit nicht. Könnt ihr den achtfach so hinlegen? Tja, wenn du netter bist, leg ich dir einen Buttstock hin. Ja, leg mir her. Eins Buttstock. Hast du noch irgendwelche anderen Attachments? Da liegt er, gell? Ja, ein Haufen. Ich triff sowieso nix mit dem Scheißding. Aber so wurscht. Da geht's mir aufs Dach auf und lur da um mit zur Schule. Ja, schauen. Oh, Zweifachsucher, den nemm ich. Da war noch AK. Ich hab das Zweifachsucher kann der noch brauchen. Ich hab das dumpfe Gefühl, dass ich mit dem Zweifachsucher besser triff wie mit dem Achtfachsucher. Und ein erweitertes Magazin brauch ich noch für euer. Ein Schnellwechselmagazin hab ich. Nein, nur erweitert. Grüß euch aus Straubing. Servus zurück nach Straubing, sag ich an dieser Stelle. Wer schießt da? Da ich. Wo hast du denn hingeschossen? Um, Entschuldigung. Hast du etwas gesehen? Hast du etwas? Nein, ich wollte nur schauen, wie weit das meine Kugel runterfällt, wenn ich umschieße. Aber ich seh nix. Wo is denn überhaupt der Kreis? Mir sitzen eigentlich eh ganz gut. Bloß en Max scouten, dann liegt mer fertig und tauscht mer zusammen. Ja, ich kann auch scouten, so is net. Haben wir eh gleich durchgelootet. Ich bin schon ganz. Einen Schluck vom köstlichen Eistee. Ist denn überhaupt noch jemand da? Da schließe ich gar keinen. Was helfen kannst, ist, wenn du nicht auf YouTube und Twitch gleichzeitig streamst. Na, das soll eigentlich nix mehr. Also ich stream ja, das ist ein Dienst, der das quasi für mich, wie soll ich sagen, Kann ich nicht, auch nicht an, der das für mich verteilt. Deswegen hab ich nicht doppelte Bandbreiten. Falls du das meinst. Okay, bist du her, ich komm aus Landau, das ist ja net vor Straubing. Soll's kennen, wenn du aus Straubing bist. Keiner mehr da, alle weg. Apophis, habe die Ehre, sind noch da, passt. So. Ja, das ist sowieso, Birger, ja, Birger labert Scheiße, passt, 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 passt. Birger fangt das Zocken an, drop. Brupp. Und alle sind fort. Der Ideal-Corby ist auch noch da. Der Restream-Dienst frisst fleißig Leistung, das ist so schon richtig. Aber wieso? Deswegen läuft bei mir ja auch bloß ein OBS. Meinetwegen. Dann hat Landau aber ein sauber schlimmes Bambusnetz. Ja, hat's eigentlich net, aber ich in meiner Straße schon. Den haben wir noch, den haben wir noch, den werft mer hin, das brauch ich, das brauch ich net. 62 geht ein Haufen hinlegt, wenn sie jemand braucht. Brauch ich net wirklich. Net wirklich. Ich brauch einen Aufsatz für einen Karabiner. Der war net schlecht. Die große Frage ist, was wir jetzt eigentlich tun. Habt ihr jetzt Erste-Hilfe-Taschen? Ich hab drei. Ich hab eine. Jäger? Ich hab keine einzige. Wir haben ja eine. Kann da noch zwei W. Wieso krieg ich? Ich brauch auch einen, ich hab gar keinen Koffer. Ich hab da gerade einen hingelegt, oder? Den hat einfach der Loot Guy genommen. Loot der Dreck. Ich loote schneller als mein Schatten. Na, liegt. Ich hab da in den Raum eingelegt. Merci. Ah, jetzt schießen da wieder irgendwo. Rozhok, da die vermuten. Dann können wir uns mit Sicherheit gleich den Berg-Dingsbums, den Hugel da oben auf, gehen wir ins andere Fenster. Gehen wir aufs Haus auf, dass der Tor wieder im. Da haben überall geschissene Bami, seh nix. Da bei 3,45 Norden. Was, 3,5? Sehen das keiner, oder? Du, ich seh gar nicht auf. 3,30. Da seh ich nicht hin. Wo ist er, am Hügel oder wo ist er? Ja, ich war auf dem Hügel um 3,30, zwischen 3,30 und 3,45. Da seh ich. Ein Auto fährt jetzt gerade hin zu ihm, die fahren über den Haufen. Haben aber nicht erwischt. Ich komm mal in die Häusl um, Max, vielleicht kann man da ein bisschen um mich latzen. Seh ich ihn auch nicht mehr. Der wird zu die Roten, da beim Stor wäre er zurzeit. Ich seh überhaupt nichts, Lex. Ist er runtergelaufen Richtung Osten, oder wie? Bei dem großen Stor. Ja. Das gibt's ja nicht, das gibt's ja nicht. Den Stor seh ich. Ja, das muss auch ein Squad sein, der wird ja nicht allein umeinander laufen. Bini, du hast recht viel Spaß mit GTA. Erst einmal habe die Ehre an alle, die gerade noch vorbeigeschaut haben. Muss mich noch gerade ein bissel konzentrieren, wie da umeinander geschossen wird. Und ich kann gleich schon sagen, dass ich mit dem geschissenen Achtfach-Dreck nicht eine Kugel treffen werd. Eigentlich sollt ich gleich mit dem Zweifach schießen. Warum ist denn das Fadenkreuz auch so beschissen verschwommen? Das ist ein Wahnsinn. Vom Achtfach-Hammi. Ich seh da nicht einmal eine Linie. Bei mir ist eigentlich schon eine Linie, aber seitdem, wenn sich das so krass bewegt, sieht man nicht gescheit. Aber ich hab ein Pfandl über, ich brauch ein Pfandl. Wir haben ja noch genau im Zentrum. Weiß ich nicht, mögen wir die zwei Stadtel da noch mitnehmen? Grün markiert. Nordöstlich von uns steht ein Auto, das wo wir nehmen könnten, wenn es irgendwann einmal ist. Aber bis jetzt schaut's noch net danach aus, als dät mer's brauchen. Mögen wir die nächsten Stadtl noch mitnehmen? Grün markiert? Ich weiß nicht, ich würd jetzt da mal bleiben. Ja, bleiben wir noch mal da. Ja, dann haben wir einen maximal aufregenden Stream. Wir werden jetzt da campen, bis Spähgar ist. Super awesome. Oh, net das Mikrofon hauen, Birger. Net das Mikrofon hauen. So. Dum, ba, dum, ba, dum, ba, dum. Ich überlege, ob ich auch ein paar Runden mache, schlafe. Ah, etwas da weiter zuschauen. Ich bin fürs Schlafen. Mister Raser. Servus, bist du beim 1080 daheim? Was, ob ich da beim 1080 daheim bin? Da bin ich net daheim. Ich bin da daheim, wo ich jetzt grad bin. Falls du die Stadt meinst, da bin ich daheim, ja, das ist richtig. Oh, hab ich da e Miesi schreien gehört? Nein, hab ich net. Ah, ich mein, die andere Miese kommt und hat Hunger. Die kommt auch bloß, wenn's zum Fressen oder zum Schlafen ist. Ja. Ich hätt mir schlägern sollen, schlägern wär viel besser gewesen. Ich hab nix gesehen. Weit und breit nichts. Da seh ich einen Jeep steht, der da net hingeht. Ich seh gar net, direkt bei 330, 345 im ersten Stock ist er grad gelaufen. Ja. Bei dem roten Häusl, bei dem flachen. Ja, hab ma gesehen, hab ma gesehen. Da lauft er grad im ersten Stock umeinander. Ja, zwei Leute. Zwei Leute. Das wird der gewesen sein, wo ich gesehen hab. Wenn sie rausgehen, schieß ich. Siehst du da hin, wo die rauskommen? Siehst du das, Birger, in dem Häusl, in dem flachen? Ja. Zwischen 330, 345. Die Kisten laufen und hier zu wenig ein Achtfach Zoom hier. Ich hab schon laufen sehen, ich hab schon laufen sehen, ich hab bloß mein Mikrofon aus. Schau du mit zu denen, ich schau dazu, flott zu Kisten. Bei Auto. Wo ist da Kisten? Im Westen, ewig weit im Westen, hinter der Schule. 255. Ein Auto steht da rot, leuchten wird's auch noch. Einfach geradeaus, siehst du das? Schießt das Auto kaputt. Der T-Rex Dino, hau dir eine, Pragerle, habe die Ehre. Haben wir ihn getroffen, aber der ist wirklich so weit weg. Ich hätt einen Achtfachsucher, wo seid's denn jetzt? Da hinten, hat's da hinten einen Achtfachsucher. Am Haus da hinten. Mei, da in Rozok hinten kämpfen sie auch irgendwie irgendwo umeinander, aber die gimpen auch. Und warum sollen die jetzt da rumkommen? Das ist mitten im Zentrum. Schießen sie jetzt die? Hört man mich? Ja. Jetzt haben sie ihn erschossen bei der Kisten, den Typen. Das laufen noch zwei hin, gell? Der andere Squad. Drei laufen hin. Ich komm jetzt auch mit zu euch, weil mir das zu blöd ist, da hinten ist kein Mensch. Schick dir den Achtfachzoomer auf für den Schieß. Ja, ich hab einen Achtfachsucher drauf. Aber der Lex hat ja auch noch einen. Ja, ja, ich bin ja eh schon unterwegs. Ich muss aber erst mit zu euch auf, weil ich sonst nicht hinleg. Verballert mir mal lieber unsere Munition nicht. Das ist zufällig. Die laufen auf uns zu. Da waren sie direkt hinterm Ranken sind sie jetzt da. Es läuft wieder einer zur Kiste. Zwei laufen zur Kiste. Ich seh halt nicht, wo die Kugel einschlägt, gell. Wenn ich den auf die Entfernung triff, weiß ich, Hans Georg Niebuhr. Oder Raggedizer. Wo ist der Raggedizer? Ah, der macht auch immer so Kunstschüsse. Er bringt lang nichts zusammen und dann macht er wieder was hin. Wirft er mir wieder Granaten irgendwo rein, da wo drei drinnen sind. Die Frage ist jetzt die, wo die Typen aus Rozok sind, aber die sitzen wahrscheinlich auch einfach. In der Schule ist jemand gelandet, oder? Sollen die jetzt erst mal landen? Nein, ich mein vorher gelandet. Ja, ja, davor. Von denen haben wir aber schon lange nichts mehr gehört. Vielleicht sollte man mehr auf das. Ja, wo die, das weiß ich nicht. Aber ich hab festgestellt, es bringt nichts. Ja. Mir bringt's nichts. Ja, schauen wir einfach mal, wo der Kreis hingeht. Vielleicht haben wir ausnahmsweise mal Kreisglück. Das war mal was Neues. Sind gerade noch 45, gell. schon ganz schön was weggepreselt. Ja, ja. Waren schon mal mehr. Viel mehr geraucht gehört. Und Kattel is wieder da. Der Kattel. Servus. Was werden die jetzt da Feins geloot haben davon? Ich hab nix Gescheites. Ah, gleich bei der Schule. Gehen wir zur Schule. Wo is denn die Schule? Alle. Gut. Ich glaub, dass da nix geht in der Schule. Also kein Gegner mehr is. Die hätten schon lange auf uns geschossen in die Fenster. Aber Verrotsack wursteln sie irgendwann um. Eben, und dann, wenn wir in der Schule sind, können wir es vielleicht gut verteidigen. Geh gleich aufs Tor rauf. Wobei die Verrotsack nicht umwursteln müssen, weil sie eh direkt drin sind. Von links in der Stadt wird geschossen. Ich seh aber nicht. Müssen wir zusammenbleiben. Wo gehen wir hin? In Turnhallen-Scheiß rein, oder? Ja, nein, da oben, wo wir sind. Ich bin übrigens auch sehr erstaunt, wie gut flüssig das läuft auf einmal. Wenn ich nicht auf 60 Frames stell und den ganzen Scheiß, dann ist es echt in Ordnung. Im Osten ein Motorrad und ein Auto fahren nach Rotsack. Ah, das ist ja hinten dran. Na, da kann ich nicht lang genug hinschießen. Da kann ich nicht lang genug drauf schießen. Noch zwei Autos, gell? Ja, zwei Autos und ein Motorrad voraus. Ob mich juckt, wie alt meine Zuschauer sind. Du, das ist mir wurscht. Mein Programm ist von 1 bis 99. Und wenn's 8 seid, ist mir wurscht. Und wenn's 60 seid, ist mir wurscht. Und wenn's so alt seid wie ich, dann ist mir auch wurscht. Sogar jetzt noch im Kreis drin, gell? Solange sich ja jeder einigermaßen anständig aufführen kann, ist das doch wurscht. Da am Rand. Auto im Süden, Auto im Süden von dem Berg auf dem Hang ist gleich bei der Schule da. Fort, vorbei. Gesehen. Hab einen getroffen, einmal. Ja, bei mir ist Einen rausgeschossen. Ich glaub's. Ist tot. Da ist ein Jeep, der steht ein wenig westlich zwischen zwei Bäumen. Da kann Das Auto fährt noch, das Auto fährt noch. Jeep westlich. Der steht da schon die ganze Zeit. Der steht da schon die ganze Zeit. 345 Richtung zu den roten Häusern, beziehungsweise hinterm Rand noch. Was ist da? Was ist da? Da ist das Auto hingefahren, wo wir jetzt den einen gerade totgeschossen haben. Im Süden fährt nur ein Auto vom Berg runter, aber ziemlich südwestlich, das fährt weiter nach Westen. Zu den zwei kleinen Häuslern. Ja, da wird auch geschossen. Da wird übrigens auch geschossen. Ja, jetzt sind wir am Rand, die werden jetzt von alle Seiten kommen. Ich bunker mich da bei den Türle. Ich geh mal aufs Dach rauf. Der Soak, habe die Ehre, der Apophis, 28, 34, problematisch nur, wenn's jünger wie 13 bimst. Ah, im Süden läuft einer Richtung Schule. Hab mich dann ausgenockt. Fuck, von wo war denn der? Das war irgendwie weiter weg. Ich seh. Vom Baum, vom Wald, glaub ich, schießt er auf mich. Ich seh's laufen, 210. Kratz mich mal auf, kratz mich auf, Flo. Kratz mich auf. Kratz mich auf. Hey, ja, ich kann nicht, weil mich der umbringt sonst. Und da hinten bist du in Deckung. Ja, wie muss man jetzt sagen? Ja, was bringt denn das, wenn ich da lieg? Du hast doch eh noch so viel Leben gehabt. Die laufen zur Schule her. Ja, ich bin vorne an der Mauer drauf, vielleicht kann ich da was machen. Der eine hat einen Karabiner gehabt. Einen haben wir. Drei Hits. Der Wichser hat einen Karabiner. Wo läuft denn der mit dem Karabiner? Der steht hinterm Baum. Ach, der ist am Baum. Hat einen Hit. Und dann ist er wieder. Ah, der hat AWP. Wer, der hinterm Baum? Ja. Sehen wir leider nicht. Mei, fahr um! Ausgeknockt worden. Ich schau, dass ich ihn killen. Er ist tot, er ist tot. Dann hat jemand anders hat den hinterm Baum erschossen. Ne, irgendjemand, der ist 210 ist noch einer. Bei der Garage, in der Garage. Ja, hab ma schon gesehen, hab ma schon gesehen. Hat noch jemand einen Erste-Hilfe-Koffer bei euch? Ja, ich wirf einen her neben mir. Der hinterm Baum ist tot, oder wie mit der AWP? Der hinterm Baum ist tot. Hat der die AWP gehabt? Das weiß ich nicht. Das hab ich nicht gesehen. Der hat AWP gehabt. Er läuft in der Stadt, läuft noch jemand rum. Der ist grad auf die rechte Seite, wo die Halle ist, westlich läuft einer zu den Hügeln, Birger, siehst du? Im Westen, der läuft grad Hügel rauf. Jetzt ist er. Na, seh nix, seh nix, seh nix. Er läuft jetzt direkt Westen 255, steht an die Hügel. Jetzt ist er grad unten. Ich lauf mal weiter nach rechts. Jetzt läuft er wieder. Ach, da hinten. Keiner mehr getroffen. Oben muss man laufen. Nein, ja, jetzt geht's an. Ja, müssen wir aber nicht weit. Müssen wir nicht weit. Auf, gell? Rechts. Ja, der Berg ist gefährlich da oben, von oben. Ja, dann gehen wir jetzt so, dass wir da hinter dem Ranken sind. Da im Westen sind zwei Leute, die liegen direkt, check das, direkt im Westen. Ach, die kämpfen, die gehen gar nicht zusammen. Einer ist tot, der andere ist ausgeknockt. Ich bin da so auf, dahinter, noch einer. Ja, ich bin so auf offener Fläche, ich kann keinem Menschen helfen da. Wenn ich schießen anfang, bin ich hin. Der läuft 2 Westen, 6 mitten auf der Fläche. Ja, haben getroffen. Ist ausgeknockt. Zwei Leute haben zwei Hits. Die sind alle tot. Da läuft nur einer ganz weit hinten. Im Blauen. Mei, der wackelt umeinander wie ein Spast. Jetzt läuft er zwischen die Bäume durch. Ist tot. Wo liegt er da jetzt gestorben? Haut euch mal Booster ein. Keine Zeit für Booster. Mehr looten. Mehr, dass der jetzt Oh, direkt vor uns bei Westen. Was ich seh, bei 285, 300. Steht hinterm Baum. Zwei Leute. Drei Leute. Haben nimmer viel. Der beim Stor hat etwas Schweres. Ja, der hinterm Baum hat auch was Schweres. Jetzt hat er mir einen Headshot gegeben. Ja, ja. Der hat einen Karabiner. Aber die müssen auch laufen. Wo liegt die für den? Jetzt hauen wir uns voll und laufen wir über rechts über den Ranken auf. Hast du noch einen Koffer, Hasi? Hab zwei Leute einen Hit gegeben mit dem Karabiner. Ja, sieh. Das ist mein letzter, ich hab jetzt auch nichts mehr. Wir können nichts looten, das ist unser Scheiß. Ja, jetzt laufen wir. Ich hab noch ein Schmerzmittel. Müssen wir jetzt eigentlich eh bloß da so halbschaarig auf den Berg rauf, ja. Du bist eh schon drin. Ja. Stadt Das ist super, dass wir hinterm Ranken noch drinnen haben. Auf die Stadt aufpassen, dass da keiner rumkommt, die sind alle noch drin. Die sitzen da davor in meiner Sichtrichtung hundertprozentig hinterm Ranken irgendwo. Passt hinter euch auf. Passt du ein wenig westlich? Ja, die haben schon westlich da. Headshot gegeben. Bin ausgenockt. Passt von hinten auf, der hat jetzt aus der Stadt geschossen. Oh, zweimal erwischt. Mich müsst jemand aufkratzen irgendwie. Ja, wenn ich ihm in die Fresse schieß, bleib stehen. Wenn ich ihm in die Fresse schieß, dann fällt er nicht um, ist eh klar. Jetzt gleich aufs Westen aufpassen, wir, gell? Ja, ich hab keinen Helm, ich hab keinen Koffer und nix. Hast du da Bände? Nein, gar nix. Kannt der Verbände geben, wart. Ey, ich hau mir Booster ein. Das ist alles wieder kaputt gegangen. Der Greis kommt. Weg. Wir haben drin. Ich muss kurz AFK. Lassen wir das Spiel für uns. Westen immer noch zwei Leute. Da muss ich mich heilen, wart. Da liegen übrigens fünf Verbände am Boden. Die bau ich mir grad ein. Wie viel sind's noch? 15. Pass auf, Max, da drüben was Schweres. Ja, der hat einen Karabiner, der hat mir schon Karabiner hat einer, ja. Die sind da hinter dem Hügel. Wir könnten mal schauen, dass wir in die Stadt reinkommen. Müssen wir fast, ja, weil es weitergeht. Dann haben wir da unsere Ruhe. Das Vorhalten hat schon ganz gut hingehaut, Mister Raser. Nix aimen wie ein Toastbrot. Laufen wir jetzt da hinten gleich runter. Er schießt dann auf mich. Spring, spring, spring. Da im Haus ist einer drin. Mich hat's schon wieder. Wieso lauft man jetzt da aber rechts rum? Was war denn das wieder für ein Plan? Amira, scheiße. Fuck. Siebter, ja. Schlechte Runden. Scheiß Position gehabt. Ich hab mir gleich schon ins Häusl gesehen. Ja, ja, ja. Wenn wir wieder 5 Stunden lang da oben warten, dann der Typ, wenn ich ihm ins Gesicht schieß, nicht umfällt, jetzt wieder derselbe Dreck. Und gleich nochmal. Der Jagerhans, habe die Ehre, Bläri aus Birger. Ja, no, is nicht schlimm. Die ersten zwei, drei Runden gingen noch, wenn's dann einmal einigermaßen gut läuft, dann is schon alles. Weil is ja auch gar nicht so schlecht gelaufen. Es war eine völlige Behindertenposition, wo wir da jetzt hinlaufen haben müssen. Über die Hugel. Und was mich halt so viel nervt, is, wenn ich andere Leute in die Fresse schieß, fallen sie nicht um, aber wenn sie mir in die Fresse schießen, dann schon. Immer derselbe Mist. Ich muss jetzt einmal kurz pissen. Komm her. Oh je, oh je. Ganz ehrlich, der Karabiner is eine so eine Scheißwaffen, dass ganz aus is. Mag ihn auch nicht. Das is, ich glaub, ich hab einmal mit dem jemanden ausgenockt. Die können alle nicht volles Leben gehabt haben und es fällt einfach keiner um. Mir hat der mit dem Karabiner in den Helm geschossen und dann bin ich sofort ausgenockt worden. Sollen wir in die Pofka gehen oder? Weiß nicht, oder? Wurscht. Mir is ganz wurscht. Oder gehen wir Jasna? Ich spring auf die drei Häusl da, wo blau ist. Ja, gehen wir zu blau. Den Blauen haben noch ein Squad, glaub ich, so wie ich das seh. Wer is denn überhaupt noch da? Endlich Freitag, spielen wir jetzt mal PUBG, können wir gern machen, aber heut is ein Scheißdings, Platzdings, weil wir einfach keinen Platz haben. Birger, habe die Ehre, ich muss weitermachen. Turbo Clown, hau di weiter, habe die Ehre. Ja, is ja lustig, ne? Ich bin schon wieder sauber zweit geflogen. Ja, Squad ist bei uns, die landen rechts in Richtung Osten, Jassen. Dann nehm ich einfach die drei dahinter, bin ein Stückl zweit geflogen. Pfandl hab ich schon. Hauptsache es Pfandl. Schrotflinten klang ich nimmer an. Warum? Weil ich keiner damit erschießen kann und selber bloß einen Schuss aushalt. Ich hab gesagt, sie muss so. Ja, hey, ist das richtig oder falsch? Elli. Elli. Ja, oder? Ja, deswegen Push to Talk drin, Voice Activation. Der Herr Moser, habe die Ehre. Bavarian Brothers, habe die Ehre, Mann. Habe die Ehre zurück. Oh, super tolle VSS, die ist ganz stark, ganz stark, ganz stark. Nicht. Warum ich die überhaupt aufklaub, weiß ich nicht. Weil wir dabei nix anderes haben. Ganz einfach. Wieder M4 über, wenn's jemand braucht. Du hast die nicht über, was geht denn ab? Wo bist du? Ist ja ewig nördlich schon wieder, oder? Ah, bei die drei Häuser, wo wir gesagt haben, nicht blau. Okay. Wieder so weit weg. Ich mag a M4 haben. Ich mag a M4 haben. Ich will mit dir vom Flo. Der alte Lootgeier. Entschuldigung, M16 hab ich. Was ist das, der M16? Ja. Da sind Fehlinformationen gestreut worden. Ja, aber man merkt gleich, wer der Lootgeile ist. Das wäre der Lex. Man gebe mir ein Motorrad und ich loote die Welt. Gebt's mir ein Motorrad und ich loote die Welt. Die Frage, wann das nächste How-To kommt, werde ich nicht beantworten. It's done when it's done. Nächstes Häusl. Beziehungsweise ich antwort drauf mit: Schauen wir mal, dann sehen wir's schon. Schauen wir mal, dann sehen wir's schon. Zwei Leute vor uns. Norden 60. Muss jetzt da kommen, weil ich sehe das richtig. Wann hab ich zwei mit getroffen? Ich komm mal geschwind. Ganz geschwind. Bei mir, direkt bei mir, der bringt mich um. Max. Ja. Ja. Stirbt jetzt wieder elendig. Ich mein, wir waren alle bei Blau. Wenn ich drüber geflogen bin. Ja, ich weiß schon, ich hab schon gesehen. Dann warst du halt nicht bei Blau. Dann warst du halt nicht bei Blau. Max, kämpfst du noch? Ja. Vom Haus, ich, bei meiner Leiche. Ich versuch so einigermaßen zum Kommen. Hinter dir, Max. Na, ich hab die scheiß Einzelschuss-Ding. Dann. Ja, geh mal aus, oder? Renn jetzt da kamikaze-mäßig rein. Da kämpfen. Da bei uns sind die Leichen, die werden grad looten. Lauf einfach links. Kannst du mal schauen. Da war einer links beim Hauseck vorher. Bei dem Im rechten Haus drin. Und da, wo ich da drin hab, mich einer umgebracht. Da hat er gekämpft. Boah, leck mich jetzt, da käm er von links hinten, hat er mich erschossen. Ja, hab ich gesagt, bei dem linken Haus war einer links. Ja, bei dem linken Haus war einer links. Wow. Gratulation. Gute Informationen. Ja, Entschuldigung, beim linken Haus war einer links. Aha, ah, okay. Ausgezeichnet. Ausgezeichnet. Es war wieder eine grandiose Runde und die nächste, wenn wieder so läuft, dann bin ich raus. Ja, was mich so massiv ablenkt, ist einfach das Chat schauen, da schauen. Looten, looten, Chat schauen, da schauen, Dings. Ma, was geht, die Birger, habe die Ehre, Dorfkinder, Martin W, Servus, Red Playset, so, bin wieder da, WP, das war jetzt eine kurze Runde, das ist richtig, saubere Runde, nicht Letzter geworden. Ja, das stimmt. Das stimmt. Es ist aber so ein bisschen ein Zwiespalt mit, unterhalte ich mich mit euch oder spiel ich, als wärt ihr nicht da. Ich weiß es auch nicht. Ich weiß es auch nicht. Du, ich weiß es auch nicht. Wer schaut denn überhaupt zu beim Stream? 42 sind's noch. Cool. Cool! Das ist cool. Es ist der linke Stream links übrigens. Falls du das willst. Das ist jetzt das neue Ding fürs Wochenende, oder? Link auf. Ja, sonst ist ja gleich G20. Im linken Stockwerk, im linken Haus links. Links im Eck. Ja, links halt. Schau doch links. Aber das war blöd, weil ja grad der Typ am Fenster vorbeigelaufen ist, der Flieger wollte auf ihn schießen und dann kriegt er einen Schuss ins Genick. Mir hat's voll gerissen. Ich hab voll gezuckt, so. Blöd war's, dass dich der Flo wieder abknallen lassen hat. Ja, klar, wenn ja, mir wieder en Flo umeinander carryen müssen. Ja, ist eh klar. Du, ich war extra grad hinter dir gelaufen zu dem anderen, dann hat dich der andere schon erschossen. Das war ein fairer Two-and-Two. So, wir werden das jetzt so einpendeln lassen, dass ich mich aufs Spiel konzentriere, vielleicht ab und zu mal was sage. Und dann in der Pause mit mir weiter. Russenbasis, da haben wir doch noch nie davon gekommen. Weil ich glaub langsam, dass sie das Vertrauen in uns verliert. Und deswegen müssen wir jetzt da ordentlich schlägern. Weißt du noch den einen Abend, da wo wir mit vier oder fünf Spiele hintereinander gewonnen haben? Ja. Vier waren's, vier haben wir hintereinander gewonnen. Wir gehen jetzt in die Russenbasis und alle springen aufs C. Alle springen aufs C. Nicht drüber biegen, richtig biegen. Und links biegen, gell? Links. Wo ist links? Das linke Haus an der linken Seite. Dein Maul. Und raus! Ich seh gar keinen. Ah, doch, zwei direkt neben mir. Ja, noch ein Squad über uns, aber die fliegen noch in die Stadt rechts daneben. Ja, die eine fliegt direkt mit mir nach unten. Das wird sowieso wieder eine Chaotenrunde hoch 29 Millionen. Aber die gewinnen wir meistens. Wir gehen ans. Oh, scheiße, sind die schon weit unten. Ich bin auch weiter unten. Ein Squad ist da. Ja, am Nord. Da. Am Nordhaus. Da ist ein UMP, Hasi. Oh nein, SK12 ist. Möchtest du mich verarschen? Der hält ohne Westen und ohne alles die zwei Schuss aus. Das darf doch nicht die Wahrheit sein. Und jetzt hat er sich wegbeamt, oder was? Oh. Das ist ja wohl ein kompletter Witz, oder? Das ist ein kompletter Witz! Warte, ich bin gleich da. Sind die im Haus bei dir? Ja. Oben oder unten? Weißt du das? Ein Molotow hat er runtergeworfen. Oben. Mei, Feier, geh halt weg. Hä? Warte noch, Birger. Oben sind's. Geh du auf, zuerst, was auf meiner Seite sind wahrscheinlich. Oben, ich seh keinen. Ah, geh! Lässt mich verarschen, oder? Das ist ja sicher ein Witz. Ich hab mit der S12K Von rechts ist er, von rechts drin ist er. Der hat AKM. Und fällt nicht um, gell? Ja, ich hab ihn draußen. Hinter dir, hinter dir. Ja, natürlich. Okay, jetzt dürfen wir uns schauen. Ja, komm, wenn der andere, der hat keine Westen, nix, landt grad, ich schieß ihm zwei Schuss ein. Er fällt nicht um! Ja, mir steht, da ist noch einer. Du hast aber noch einen umgebracht, gell? Gehen wir mal da rein. Weiß ich schon. Was hast du jetzt gemacht? Gehen wir gerade wieder rein. Titze, Titze. Nix Titze. Wichser. Zweimal sauber daneben geschossen. Lass mich mal rein. Lass mich raus. Brauchen Loot. Oh, drei Westen, die nehm ich doch. Wie viele Leute haben da gelandet? Ich hab einen Squad gesehen. Jetzt schlägt man noch, der Flo ist nicht da. Ja, super, ich hab eine super tolle Pumpgun hab ich. Eine super tolle Pumpgun, ich bin begeistert. Ich glaub, das ist am größten. Ja, wir sollten die umbringen. In die Garage. Max. Mei, gibt's mal irgendeine andere Waffen? Irgendeine. Ich bin nicht bei dir, gell? Ja, wir spielen sowieso auf Kamikaze, ist eh schon wieder wurscht. Ja. Hast du etwas zum Heilen, Digga? Na. Wieso denn heilen? Wir spielen doch eh nicht weiter, oder? Bei mir. Und umbringen. Die der M16, wenn du möchtest. Bittschön. Liegt noch ein Scar. 100 Scar. Visier wär halt geil. Fertig. Gern schon alle laufen, weil der Kreis eh nix beschissen ist. Ah. Ich weiß nicht, das sind immer da, die wo bis zum Schluss bleiben. Ich seh nix. Wir haben Motorrad. Westlich. Ja. Fahrt grad weg. Hast vergessen. Ohne Visier. Scar is eh eine Krankheit. Gehen wir raus, oder was? Gehen wir raus, gehen wir raus. Ein Teambeschuss halt, das sind nur Minuspunkte. Headshot. So, dann holen wir unseren vierten Mann ins Boot. Mister Woody, bist du daheim? Bist du daheim? Chevy, habe die Ehre. Apophis Wusa. Nein, bei so einem Scheiß nicht, ganz ehrlich. Der hat mich auch gleich in den Kopf geschossen gehabt. Ich hab ihm, Der Herr Achatz, habe die Ehre. Woody ist daheim. Dann kommen Sie mal online. Ich schick dir einen Discord-Link. So, Leute einladen. Kopieren. Wo ist denn der Bam? Ich weiß nicht, was ich von dem Video halten soll. Wo ist denn der Bam? Da ist der Bam. Geil. Nicht mit der Bürgerin. Ich lad noch jemanden ein. Uh, du Charmeur. Charmeur. So. Ja, das sind aber die Sachen. Gibt, dass man die ein bisschen hier muss. Nein, ich glaub, das ist eben nicht. Oh, im Squad haben wir 2000er Rating. Ja, das wird nie darüber hinausgehen, wenn die Leute, wenn ich eine scheiß Schrotflinten hab, einfach nicht verrecken wollen. Sie wollen einfach nicht. Wer ist denn da? Der Woody, oder? Woody? Ja, hallo. Hallo. Ich kann die nicht inven. Doch, jetzt kann ich die inven. Inven Sie halt einmal, Herr Birger. Kann losgehen. So, haben wir noch ein bisschen Zeit zum Schmatzen. Sind das die Sachen? Was sind das die Sachen? Hä? Was? Habe die Ehre. Was für Sachen? Was für Sachen meint er denn? Der Woody aber noch. Der Domi schreibt Servus. Servus zurück. Wolfsgamer, Servus. Erledigt. Ja. So. Ein, zwei Runden gehen schon noch. Und dann sag ich euch, wie es ist. Hab ich keinen Bock mehr. Ja, der Pfaller hat mich angeschrieben, ob ich ins Packfest fahren möchte. Oder was wir halt allgemein gern. Und er hat gesagt, er weiß nur, dass Packfest ist, weil sonst ist nichts. Ich bin für behindert saufen. Da unten kann ich wirklich behindert saufen, weil da so viele Leute kommen. Musst du halt wieder arbeiten, oder was? Ich muss arbeiten, ja. Wieder von 5 bis 1000. 10 bis 100. Das ist wirklich am Freitag das Letzte. Der Herr Minecraft, servus. Sag ich do, sag ich do, servus. So, wie schaut's jetzt aus da? Wie schaut's jetzt aus da? Noch da, aber Warum? Hat's eigentlich irgendwas? So, Simon. Was? Russen oder was? Nein, nicht, nein, nicht in drussen Base, da verreckt man doch bloß wieder. Da kann man Georg immer da irgendwo hin. Ach so, sind's die Sachen, ja, das stimmt. Die Sachen sind einfach, wie die Sachen sind. Scheiße. Ich bin für Häuser. Und dann die Häuser. Na, bitte einfach net weitersuchen. Na, bitte net. Vom Himmel. Vom Himmel. Einen krieligen Anflug und dann hier. Einen seh ich unter uns fliegen. Sonst aber net viel. Oh, da is auch schon einer unten. Ah, rechts, zu zweit, drei. Ja, das fremde Squad is da. Zwei. Zwei fremde Leute, zwei fremde. Oh, der is am Dach von mir. Oh Gott, ich steck fest am Dach. Bei mir liegt der AK. Bei mir liegt der AK. Ja, wirst du gleich wieder genutzt werden. Ich seh ihn net, ich seh ihn net auf. Er is ganz im Süden. Oh, leck, bei mir drei Leute. Spring obi, wenn's is. Ja, ich lauf eh schon das Treppenhaus. Ah, ich hab ihn zweimal getroffen, er is bei mir im Haus drin und hat mich ausgenockt. Der hat kein Leben mehr. Lauf um, dann kannst du ihn umbringen. Direkt bei meiner Leiche. Direkt unten im Haus is er drin. Es is ja scheiße, wenn gleich am Anfang einer stirbt. Ich hab schon zwei Hits gefressen. Können wir als nächstes Sage spielen? Da is er denn. Wow, nein, die anderen noch nicht. Und der Flo kämpft mit den Fäusten. Ich wollt nur noch. Scheiße. Ich hab aber nix, Leute, ich hab aber nix. Husel, bring den um, der war doch bei dir. Husel, hinter dir. Ah, der Woody hat schon. Auf, der hat keine Waffen. Bring ihn um. Was? Kommt der andere mit der Shotgun. Nix, nix, nix. Der andere mit der Shotgun is jetzt auch da, gell? Nee, deine Schuss verschießen. Jetzt hakt er die. Der mit der Shotgun, aber. Ah, da is er schon. Oh, leck, er überlebt Shotgun. Ich krieg einen Schlaganfall mit dem Typen. Er lebt halt einfach immer noch. Schaut's mal, schaut's mal. Oh Gott, da kommt er! Du hast ihn noch ausgenockt! Der andere hat ihm ins Gnack geschossen, sein eigenen. Okay, das lass ich durchgehen. Das war jetzt so amüsant, dass ich das sein lass. Noch ein paar so Behindi-Runden und ich hab schon wieder keine Lust mehr. Ja, Wahnsinn. Da nimmt's mich schon wieder. Ja, aber wir müssen mal irgendwo zentral hinspringen. Die scheiß Russenbase, Kacke, das, pff. Alter, ja, wenn du den gewinnst oder verlierst, das is eh scheißegal. Das is eh gleich, dann machst du wieder Neues. Oh mei, oh mei. Der Woody, glaub ich, traut sich nix sagen. Woody, hallo. Er mag einfach nicht. Er will nicht, er will nicht. Ist der Woody ein Landauer? Na. Ein Hannoveraner! Warum sagt er nichts? Schaut mir grad ein bissel AFK, der Typ. Da das da heut zu nix führt, ich sag's euch ganz ehrlich, erst einmal an Walter Viewed, habe die Ehre, Servus, Christi und so weiter mit den Begrüßungen, erst einmal zurück. Oh, jetzt halt leise. Nach der Runde, egal wie scheiße das läuft oder nicht, Stream läuft auch schon wieder über 2 Stunden, werde ich mich dann langsam einmal schleichen, weil sonst krieg ich das, was weiß ich, das Amok-Zittern. Mal ein bissel Pause machen, außerdem kommt dann die Frau auch irgendwann einmal heim. Was speisen, was Leckeres. Und dann schauen wir weiter. Ich würd sagen, wir sehen uns nächsten Freitag und weg mit dir, du Mistfliegen. Ja. Jetzt ist er da. Ja, jetzt hört man mich, oder? Ja. Ja. Wieder da? Immer. Ja. Standard. Oder Schul. Na, da liegt zwee. Ruckzuck seh ich was, glaub ich. Ja, rechts neben mir. In der Schul springt kein Schwanz hin. Doch, zwei Squads, zwei Squads, okay. Aber in der Schul haben wir, bei die Häuser haben wir allein, oder? Seh ich keinen. Ich hab net geschaut, um ehrlich zu sein, mich haben wir bloß schnellstmöglich runter. Jetzt sind wir zu dritt auf demselben Haus, scheiße. Ich geh gleich noch anders. Ja, ich geh auch runter, ich geh ganz runter und geh in ein anderes Haus. Ja, dann loot ich das da drin. Also ich hab keinen gesehen. Oh, scheiß Tier, geh doch weg. Das muss alles schneller gehen. Der Cookie Manitil, Servus, ein Servus zurück. Jeder stillschweigend am Looten. Ja, leider. Mir hat noch M16 liegen, aber ohne Munition. Und zwar Helm ist bei mir auch noch drin. Ich hab ne K. In der Schul schießt keiner und da haben zwei Squads hin. Oder eine auf jeden Fall. Vielleicht haben sie sich sofort ausgeloggt. Na, das sind andere Leute. Die Dreierwesten, die nemm ich mir doch. Da liegt noch Zweierwesten herum. Max. Unten, hinten bei der Schul unten läuft jemand in Richtung. Dürfen schon wissen, dass wir da sind. Du hast dein Mikro übrigens aus, Max. Oh mein, ich merk schon die ganze Zeit. Der Kreis sagt uns, ich tät in die nächste Stadt zu Rot gehen. Oder wir löschen mal die in der Schul aus. Ich hol mir noch schnell den Helm. Dann können wir von mir aus in die Schul schauen. Der gewinnt, der Helm, der wär in Stock. Weiß ich nimmer. Ich hab nur Tier 1 und ein UMP. Ja, ich hab kein Visier und nix. Entweder wir laufen was oder. Vierfach kann ich da gehen. Da ist schon tatsächlich niemand dabei. Kannst du dann später wieder haben. Du hast dann keine. Achso, das ist der Rudi. Von der Schule aus. Ja, ich seh ihn schon. Am Fenster da, ne? Ja. Linkes Fenster. Jetzt ist er bei den rechten Fenster. Du kannst mal en Zweifach Super haben. Ja. Aber dafür musst du mir en Rotpunkt geben. So einen hab ich net. Rotpunkt kann ich dir eins geben. Ich hab grad geschnallt, dass ich selber en Zweifach hab. Ich hab en Kompensator für Oben Fenster. Sniper. Segen. Brauchst du den noch für deinen Karabiner? Ich hab gefressen. Hat von mir en Hit. Ich hab gefressen, weiter rechts is auch noch jemand. Hat zwei Hits, rechts hat zwei Hits, links hat er auf alle Fälle auch Hits. Der links im Fenster, der hat auch von mir mit einer K einen abbekommen. Dass die schon wieder net umfallen. Das is schon wieder so ein, weißt, ich seh eh nur seinen Kopf. Schieß ihm zweimal in die Fresse, das interessiert ihn net. Der kann nimmer viel haben. Ah, der rechts im Fenster, den seh ich. Ich seh ihn net. Da is ein Kompens. Ich seh den linken im Fenster. Hat wieder zwei Hits, hat wieder zwei Hits. Ich brauch halt was zum Heilen. Das wär net schlecht. Ich hab leider nur Energiedrinks. Kannst du Verbände geben, dann Koffer, oder? Kannst hier rüberkommen? Ich kann dir First Aid noch geben. Hier, hab ich hingelegt. Ich hab mich ausgenockt. Bin in dem Bist du im Haus drinnen? Ja, im roten Haus im ersten Stock. Ja, redst zuerst einmal und dann schauen wir weiter. Alter, der hält wirklich viel aus. Ich hab mir grad zwei. Oh, auf mich wird geschossen, direkt unten. Völliger Witz, völliger Witz, völliger Witz. Mei, oh mei, jetzt hab ich en Lag gehabt. Lauf zu mir um. Du bist tot. Sagst du so, wo ich probier's, ich schau, dass uns der net umlauft. Da, der läuft schon rum, der läuft schon rum da draußen. Ach, geh, was soll denn der Scheißdreck, Leute? Der ist vor euch an der Nase ab. Der ist vor euch an der Nase, was soll man da, wenn vier Leute auf uns schießen von alle Richtungen? Ruhig. Der andere umlauft uns auf alle Fälle. Mei, wie ich an die Mauer einschieß, ich bin auch so schwerbehindert, dass es ganz aus ist. Schießt immer nur um, die Sonne steht auch so behindert, dass ich nix seh. Das gibt's ja nicht. Ja, im Fenster. Ja, noch ein Hit, noch ein Hit. Down. Bist du draußen oder was? Ja, ich wollte den anderen gucken, dass der nicht umläuft. Einen hab ich ausgenockt. Das ist jetzt aber auch mit Zeit, wenn du umfallst, du Fotze. Rechts, der im rechten Fenster war da halt noch drin, auch noch, ne? Den hab ich ausgenockt, ja. Zu mir ist eine Rauchgranate nähergefallen. Weiß ich nicht, was die bezwecken soll. Ja, ist eigentlich eh schon wieder gelaufen, so wie mir das anschaut. Töten. Rot muss zerstört werden. Da rennt da irgendwo einer außen umeinander, der umlauft uns oder was weiß ich, was der Typ vorhat. Vielleicht der Twitch sei, der wird rundumlaufen und Randale machen. Welle. Welle machen. Welle. Keine Sau. Die Rauchgranaten war auch bloß zur Ablenkung, wenn's mich fragst. Und der andere muss irgendwo im Nordwesten, Norden sein. Ja, ich lauf mal um die Richtung schön. Wird schon geschossen? Ah, ich seh ihn, ich seh ihn, ich seh ihn. Wo? Ah, ich seh ihn auch. Im Holzhäusl dort. Da ist auch noch ein zweiter. Ja, das kann man zerschießen, das Holzhaus. Wie ist der Bazi? Ich lauf mal ins Haus, da kann ich vielleicht von oben drauf schießen. Wollte ich grad sagen, ja. Werfen Rauchgranaten. Seh nix. Im Schulfenster is er wieder drin. In der Aula. Und der andere im Norden ist auch noch irgendwer. Ja, ja, ja. Im ganz linken Fenster war er oben drin. Rechts am Laufen sonst. Wo sin se schon? Hinterm roten Haus. Sin schon so weit hier vorn? Ja, einer zumindest, mindestens. Hat aber nochmal zwei Hits gefressen. Brauchst du Energy Drinks? Könnt ich irgendwann nochmal brauchen, ja. Du hast eine schlechte Pose, bist du in dem kleinen Häusl drin, oder wie? Ja. Können se mir eigentlich nix tun. Ah, da! Außerhalb vom Zaun ist einer. Seh net. Zwei Fünfer. Jetzt hat er mich ausgenockt. Nein. Meine Güte. Muss ins Haus laufen, das hilft eh net. Mei, wie se einfach alle net umfallen! Ja. Meine sehr verehrten Damen und Herren, mir wird's jetzt schon wieder so zblöd. Jede einzelne Runden lauft schlechter wie die andere. Das ist zum Kotzen. Da wir ich so scheißgrantig und ich hab keine Lust mehr. So leid's mir tut, erst einmal noch Grüße an alle, die gekommen sin. Der Herr Konrad, habe die Ehre, der Fexer, habe die Ehre. Wie gesagt, mir laggt's grad ohne Ende das Internet und das ist zum Sausen. Ich bin da hier nächsten Freitag wieder. Apophis, passt, hau dich rein. Wer noch da ist, freut mich narrisch, wie viele Leute das wieder zugeschaut haben. Echt brutal. Wir sehen uns nächsten Freitag, tät ich sagen. Habe die Ehre und merci fürs Vorbeischauen.